Also. Offline. 5, 24. Da, schau. Was das sieht jetzt so aus. Siehst du? Mhm. So sieht es jetzt aus. Für die Leute, die jetzt auch ein bisschen kommen. Bonjour. Muss, sag mal etwas. So, sag mal etwas. Hallo und herzlich willkommen. Sag mal etwas. So, sag mal etwas. Hallo und herzlich willkommen. Perfekt. Perfekt, jetzt man hört's. Fenster öffnen. Super. Und Analytics. Kannst du gerade schauen, wie viele Leute zuschauen, wie viele Kommentare läuft dort. So. Also jemand schon hier schauen, was wir jetzt sehen. Gut. Okay. Bevor wir anfangen. Okay, gut, ich würde sagen, let's go. Herzlich willkommen für die Livestream anschauen. Ich höre mich halt doppelt, das ist richtig scheiße. Egal. Herzlich willkommen im Livestream. Wir werden heute mit der Melanie zusammen einfach ein bisschen gamen. Und ich, oh, nein, das will ich nicht machen. Soll ich da irgendwas einstellen, damit es für mich schwieriger wird? Nein, noch nicht. Noch nicht, okay. Aber die Halbzeit 5 Minuten, nicht 6. Gut. Muss, du drauf? Weil wir fertig sind. Nein, ich muss die Musik wegnehmen, sonst wird das Video nachher da werden. Nimm die Musik raus. Willst du Kommentar drinnen behalten? Mhm. Ah, schon eine Frage mit beantworten. Ist egal, das hören wir ja schon. Ja, aber sie hören es dann nicht. Weil sie hören uns dann. Oh. Schatz. Ja. Boah, ich kann es nicht haben mit der. Wieso bist du jetzt auch? Vor allem, wieso bist du jetzt? So, das bringt für mich. Ui. Perfekt. So, komm. Fangen wir an. Wir haben schon ein Valentinstags-Special. Wir haben heute Abend zusammen verbracht. Es kann losgehen und Ein Döner wir bestellt. begrüßen Sie zum heutigen Dönerbox. Spiel. Wir, das sind Du bist jetzt gekommen. und Also schöne Rasen Tag zusammen. von die Grünen. Und Heute wir freuen wir uns spielen auf das Spiel FIFA Real gegeneinander. Madrid gegen den Und wenn ihr FC möchtet, Basel. könnt ihr euch die Fragen Es geht stellen. los, Real Für die, die mit vielleicht dem das Video im ersten Nachhinein Ballbesitz. schauen, könnt ihr das Kommentar schreiben und eventuell gibt es, wenn es euch die Rubrik gefällt, zum FAQ mit Melli und mir, wenn es euch das gefällt, können wir das sicher häufiger machen. Bist du mich auch doppelt? Und so wird der FC Basel heute in die Partie gehen. Sie spielen es heute im 4-5-1, Keine wenn ich's Umstellung richtig sehe. gemacht. Das ist richtig. Ein wirklich War nicht klar. massives Mittelfeld. Nein. Aber es ist klar, genau Verhängt. von hier muss Ja, dann wir die beide Unterstützung nach vorne Ja, kommen. wir Da können müssen sie machen. nachrücken. Wir können jetzt machen, der Verlierer muss Team Von ihm erwarten wir heute wechseln. einiges. Drei Oder Tore Gründer muss sind Team ihm in der wechseln. letzten Partie gelungen. Was sagst du? Ja, da möchte er natürlich heute noch Ah, Scheiße. Aber warte, ich muss schnell schauen, wer ich überhaupt drin habe. Ja, also. Da. Hauptsache auch voll defensiv. So. Fuck. Ich habe meine Reservemannschaft vergessen. Ich hätte einen Rundsicher mitgenommen oder so. Oder ich. So. Sophie. Chaka. Traoré. Real jetzt am Ball, es gibt Einwurf. Wir spielen da jetzt erstmal eine Runde und dann Modric am ein Ball. bisschen Fragen an. Bale. Je nachdem, ob jemand online ist, können wir zwei Natürlich werden sie heute gegen wieder Abonnenten Gareth Bale in spielen. Szene setzen wollen. Was zeichnet ihn aus, Buschi? Also ist ein kompletter Spieler, aber wenn du irgendwas Oh. hervorheben willst, dann ist es natürlich sein unglaubliches Tempo. Ich Der muss sagen, Kerl ist Melanie so hat von schnell, mir recht viel gelernt, dass, kann man wieder man FIFA selber- nicht. beigebracht. Jetzt James könnte Und gefährlich es ist werden. eigentlich wie Meister in jedem. Klasse Einsatz, aber kommt auch an den Ball. Boah. Nein, was macht? Er macht einfach mit der Brust wieder schiessen. So ein Jetzt Ronaldo am Ball. Bis das Benzema. gut macht. Ah, jetzt der fertig gemacht. Oh shit, ah, jetzt ist es gut. Ui, stark gemacht jetzt. Kannst du verarbeiten? Ich muss sagen, Das sah gut aus bis hierhin, aber jetzt haben sie den Ball weil es verloren. einfach so unrealistisch Und die ist. Chance. Weil es Flagge im war nicht gut, echten einfach zu Leben klären. wäre es nie so, dass Basel eine kleinste Chance gegen Real hat. Und das regt mich sehr auf. Schatz. Letztes Jahr in der Real Madrid Gruppenphase. mit dem nächsten Angriff. Basel hat doch Real gespielt, weißt du noch? Die Abwehr steht Wirklich gut das und sicher. Im Moment ist da kein Durchkommen. Weißt du noch? Nein, Ja, das gibt Also, Einwurf. Basel hat dort die Hai sind 1 noch hinten gewesen. Wir haben Ball bei 1 Marcelo. geschossen. Und Mitspieler Real. frei, jetzt kann der Pass kommen. Nein, genau. Nein. Basel hat den Ausgleich nicht geschossen. Aber sie sind 1 noch hinten gewesen und haben dann Delgado. in der zweiten Halbzeit 13 Schüsse Sieht gut aus. Sie lassen Klar. den Ball laufen, aber und noch fehlt die viermal Lücke in der Aluminium Abwehr. getroffen. Und ah, Gut aufgepasst vom und Torhüter. wir haben schon Den Ball gesagt, hat er. gehabt, dass der Real Madrid oder Basel einfach allgemein recht gut gespielt hat. Okay, bist du fertig mit deinem Vortrag? Ich wollte nur kurz sagen, oh, ich habe Spieler verletzt. Mann, du bist so ein hure Schafsäckel. Hast du grad... Nein, warte doch. Marcello. Wenn Pflaster ist. Ja, Steffen. danke, gell. Die Flanke So, holt sich High five, der Brett. Verteidiger, dabei High kam sie five, eigentlich gut Brett. rein. Wir haben jetzt den Kommentar gelesen. Karim Benzema. Als ob der schneller ist. So unrealistisch. Aber ich kann Gott verdammt mal. dich, aber ich kann dich abtragen. Oh je, wir haben einen Freistoß. Haha. Sieht halt vom Meister jede Band. Da steht er Der gut und Vorstand, holt das sich ist den aber Ball. gefährlich. Benzema! Nein. Ah! Das macht er gut, den Ball hält er fest. Was schlick? Bin ich jetzt auch ein Braten? Ja, wahrscheinlich schon. Du bist ein Brot. Schön, Ein Braten. fettiger Brot. Gibt's jetzt die Hey. Gelegenheit? Nein, nicht so gemeint. Oh. Oh. Oh, Ramos geht da gut rein. Mann. Du Nello! Scheiße. Real in diesem Spiel heute Oh. durchaus favorisiert. So, fertig jetzt. Vorsichtig. Ja, das ist wirklich vorsichtig formuliert, Wolf. Wenn Sie konzentriert auftreten, dann werden Sie dieses Spiel gewinnen, da bin ich Ja. sicher. Ja. Jetzt Bale. Cypher. Keine Ahnung, was ist das? Groß. Also das, was ich dir mal angeguckt Jetzt wird's habe, gefährlich. mit dem SRF 3 Rap habe ich angeguckt sogar. So schon lang. Und den Ball bringt Ronaldo rein. Nein! Du weißt, dass du Kopfball auch zielen kannst. Nein, weisst. Delgado. Okay. Ja, sie. Und nun Dumia. Sie Oh. passen hinten, das ist jetzt seine Chance. Dumbia. Ja. Ja, Also ob das realitätsnah ist? Cypher, kennst du Cypher? Nein. Also PH wird mit F Schönes ausgesprochen. Ding. Mit dem Kopf. Das ist Das mein sehen wir Bruder hier also. nochmal. Da Mein kommt Bruder der heißt Goalie so der Name Philipp mit PH. Ich weiss, ich bin nicht Behinderte. Hast du den gesehen? Gesehen? Nein. Also wer ist gesehen? So, da hätten wir also das Keine 1 zu Ahnung, was 0. der Mal sehen, wie es hier Xen, weitergeht. ist das nicht ein Sänger? Und Bale. Weiß ich nicht. Jetzt müssen sie aufpassen. Ich lebe von YouTube. YouTube und Spitalgeld. Ball in den Strafraum von Bale. Nein. Gehalten, ganz stark. Hey, aber du hast bis jetzt die beste Straße gehabt. Das weiss ich. Das sehe ich selber. Jetzt. Nachspielzeit wird jetzt angezeigt. Es gibt noch 2 Minuten Umbau. Oh! So, Mann, natürlich okay. kein Problem. Er holt sich den Ball. Bale. Und Ronaldo treibt den Ball nach vorne. Und nun ein Schuss. Das war eine gute Chance, aber der Ball wird abgeblockt. Und Das ist keine. Also, Ist mir egal. Nein. Du hast Mist, ich habe eine Chance, kein weiss Goal. Das nennt man, was hat der Report letztes Mal gesagt gegen Thun? Basel Effizienz. der Anschluss ist erfolgt. Glück und Effizienz. Die zweite Hälfte Das ist läuft. Basel diese Saison. Lang. Das könnte gefährlich werden. Ah, Da trennt er ihn fair vom Ball. Also normal, dass er weit hinten ist. Oh, Das ist ja ich dachte, gar die nicht machen mehr in realistisch. dieser Szene. Gell, Aber Schatz? jetzt haben sie den Ball verloren. Hä, was sagst du dazu? Ist es realistisch, dass der Cristiano Ronaldo so weit hinten ist? Ja. Und da gibt's Da, du jetzt hast den doch Einwurf. Virus 20 Club. Nächster gesehen verpennt. Hallo. Ich habe alles verpennt, glaub mir, Alter. El Ich bin Yunusi. verpennt, der Typ. Wird das eine Torchance? Oh, Schatz, Die Flanke Fehler. kommt gut rein. Diambum. Problemlos Diumba, hat nicht er hier so den sagen. Ball. Diumba. Alles macht mich ganz wieder, dass ich mich doppelt höre. Ganz einfach an den Ball gekommen. Was macht Ronaldo jetzt? Der Ball kommt gut. Karim! Beide gefährlich. Ja, als ob der noch drin ist, gell? Melanie ist gerade gekommen. Ist ja überhaupt nicht auf. Dumbia, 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 lauf! Halt, komm. Hau ihn um. Was meinst du? Nicht mehr unrealistisch. James jetzt am Ball. Aurea Nunes ist zu Basel gegen Freund. Tick, tack, Gegen tick, Real Madrid tack. jetzt Die Uhr fünf tickt Spiel für noch. den Außenseiter, der hier überraschend in Front liegt. Und das alles andere als Cristiano Ja! Phänomenal! Ohne Worte! Ah, ich denke, das ist nicht Egal wie, der Ball ist Pass mal. drin. Schick Da mir muss auch den der gar Link. nicht so fest schießen. Schauen wir nochmal drauf. Auf das Tor von Real Madrid. Aber es ist wieder genau gleich flankenmäßig Goal gewesen wie der, wo ich 1-0 gemacht habe. Hier sehen wir den Treffer von Ronaldo nochmal in der Wiederholung. Es ist wunderschön. Wie ihr seht, Melli ist nicht so schlecht. Die hat schon zwei Leute abgeschlagen. Wir haben einmal gegen Super Swiss Bros irgendwie 10-0 gewonnen oder so. Ja, das haben sie jetzt mir wirklich mitgemacht. Wir haben dreimal gegen sie gespielt und alle dreimal gewonnen. Oh, das war dumm, hä? Also ich bin mehr Brot, wenn ich 6 Bitte habe. Ja, bist Können Sie jetzt einen ein Angriff Stück aufziehen? Brot. Und jetzt Benzema Ein in der Stück Brot Offensive. mehr. Nein! Benzema! Scheiße. Keine schlechte Chance, aber Ei, vorbei. ich bin wieder am Mann. sogar mehr drin. Oh, jetzt sie auf, ey. 7 Schüsse. Sophie. Ah, gegen Marcelo Steffen. Lauf, Steffen. Ich war ran. Oh, Foul. Böses Foul. Freistoß. Und das ist eine Rot. gute Gar nicht Gelegenheit. gemacht. Es geht rot. Nein, das geht nicht rot. Es geht rot, Schatz. Das geht sicher nicht rot. Es gibt nochmal Karte. Eben, was träumst du? Rot. Jetzt kommt der Freistoß. Wo ist der? Will ins Publikum raus, oder was? Ja, ist gut. Muss wechseln. Viel Spaß. Messi. Kann bringt jetzt noch nicht. Was ich kann machen ist Jetzt soll er seine ganze Aufstellung ändern, weil er dann meint, er ist dann besser. Nein, aber es ist einfach so, dass ich jetzt auf ein 4-4-2 wechsle und damit offensiver bin. Auf den Sieg. Hier Darf ich hätte da es mit oben, der wenn ich Führung Ball klappen können. Das ist ein bisschen eng da oben, hä? Ah ja, jetzt haben wir schon beantwortet. Ob jetzt 6 tot wäre, wenn er jetzt nochmals 5 Rot Klasse mehr wäre. aufgepasst. Er kommt an den Ball. Er nimmt ihm den Ball ab. Die einzige war schon recht wahr. Und jetzt sind hier noch 20 Minuten zu spielen. Jetzt könnte es gefährlich werden. Er versucht's. Den hat er wohl nicht richtig getroffen. Ja, das Ding geht Wir können ein noch gutes eine Stück vorbei. Super Schuss Challenge machen. Wenn du willst. Nein. Dann hast du 8 alles auf 99. Varane. Gute Aktion. Ja, warum denn nicht? Man muss Was doch mal machst du aus der Distanz jetzt? versuchen. Ich weiß Ich kann nicht, keinen der Schuss schicken. hier wohl eher die falsche Entscheidung ist. Dann sag mal, was ich Ist völlig eingeben muss. überhastet. Ich denke, Auf YouTube. Das ist jetzt einfach auch der falsche Zeitort, um das zu besprechen. Also, Pfeiffer, du kannst uns nachher nach dem Spiel ein paar Fragen stellen. Ich kann auch jetzt. Oder kannst du nicht beides zusammen? Nein, ich bin nicht so multitaskingfähig wie Ja, du. es müsste mal eine zündende Idee Aber weißt du, im kommen. Auto bin ich das. Aber Keine Gefahr, die Flanke wird abgeblockt. Jetzt ist der Ball dort Dumm, ja. weg. Gut aufgepasst und Pistole. verteidigt. Schau, wie sie das lernt mit dem L2. Macht er ihn. Der geht nicht rein. Es Mann. bleibt beim Unentschieden. Nun Carvajal am Ball. Fairer Einsatz hier. Auf den Fall. Fritz. El Younousi. Jetzt müssen sie aufpassen. Das ist beeindruckend. Sie spielen. Delgado! Das war wieder eine Alex, Gelegenheit. ist Aber sie gehen Dick, nicht dass in du einen Führung. Bart hast und so eine Piepstimme Die hast. Chance muss Fick dich. gerade in so einem Piepsstimme. Spiel, in so einer Situation. Aber hey, was sagst du zu deinem neuen Profilbild? Also geändert, weil Melly hat auch so eins. Dann Jetzt Gareth Bale. tschüss. Er setzt sich durch und jetzt Nein. kann es was werden. Bale geht sauer. Schöne Flanke. Gute Ui. Flanke, aber sie können trotzdem klären. Schau, wie sie mich fast um. Und da gibt es einen Freistoß gegen Real Madrid. Ja, hast du gesehen? Die Real Ja, Tiefe Stimme und halt, aber Pfeife, jetzt mach dir keine Sorgen, auch dein Bart kommt dann irgendwann mal nach. Zuerst ist einfach ein Flum und dann irgendwann sprüsst das Zeug, das macht nichts, weisst mir ist auch recht du. Wegen dem bist du nicht weniger männlich. Wir als kennengelernt haben, haben wir noch keinen Bart gehabt. Ja, Das ist auch Schnäuzli. Schnäuzle. Das ist schon halt ein Vorteil, deine Spieler sind Oh, wieso rennst du nicht? Alvarez Balanta. schön. Hinter das Siech. Andere Seite. Oh, wieso Das flanken die wäre eine nicht? richtig gute Gelegenheit Was geworden. machst du? Aber der Verteidiger macht das gut Ist easy, und geht da vernünftig dazwischen. Ja, Pfeife, du bist ja 14 oder so, habe ich gehört. Aber von dem her Und jetzt der Schuss. Oh! Und so wird das nichts. musst du dir da keine Sorgen machen, weisst Und er bewahrt sie hier vor dem Rückstand. Was für eine klasse Parade. Wie ich das Die gehört. zweite Hälfte ist So vorbei. voll, der Und wir so haben Mike Schieber-mäßig. ein du. Was? Ich sage ja nur eben, man muss sich keine Sorgen machen. Ey, 55. Ich würde lieber keinen Bart als so eine Stimme. Klar, machen wir Golden Goal? Ja, Oder nein, machen wir Elfmeterschießen. okay. Was sagst du? Ja, Elfmeter. Bist du sicher? Ja. Das erklären? Nein, ich weiss es. Wahrscheinlich wieder von heulen wie letztes Mal. So ist gut? Wieso? Ja, ich brauche ja auch Decke. Nein, ich Darf man mit verdecken? Du siehst schon, was, wo ich an. Nein, wir verdecken doch gar nichts. Wir sind ja nicht Also, behindert. also Five du, wenn du FIFA spielst, kannst du das auch immer den Controller wegschicken. Was muss ich jetzt da machen? Auch auf Weiter drücken. Das ist einfach der beste Elfmeter, den du siehst. Jetzt fange ich an, oder was? Genau. Oh, Der Elfer Scheiße. jetzt von Cristiano Ronaldo. Druck nicht auf den Controller. Richtig spekuliert. Nein, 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 nein! Oh! Richtig gut gehalten. Der ist nicht drin. Ja, wahrscheinlich hat er einfach zu viel nachgedacht und dann das Mann. hier. Nein, was? Unfassbar. Hey Mann, ich check's voll nicht. Auf mich wirkt er ein bisschen angespannt. Schön verwandelt. Mach kurz Five Wenn das konzentrieren. Hey, ich check's nicht, Mann! Du musst ein bisschen länger auf dem Kreis drücken. Ah, ich hab's Viereck. Dass er ein Oh, Scheiße. bisschen nervös ist. Soll ich einfach schiessen? Ja. Das ist so unfair. Der Ball geht nicht rein. Der Keeper Gut, jetzt. hält. Und das hat er richtig stark gemacht. Man kann das fast bis hier oben hin spüren. Also ganz sicher scheint er sich sein. Das war der Versuch eines Elfmeters. Genau auf den Torwart. Das ist Ich check's nicht, Mann. Du musst anlaufen, Ich check's echt dann nicht. läuft er. Diesem Schau, entscheidenden beispielsweise. Die große Frage, behält er die Nerven? Du kannst da unten kannst du Position wechseln. Ich gehe Ja. gegen Guard. So, Ja, also dann kannst du antippen, ja. dann läuft er. Und dann musst du kurz vorne musst du drücken und die Richtung auswählen. Die Entscheidung. Aber wirklich, ich muss wirklich ein bisschen draufbleiben. Und du kannst nicht zu viel rechts oder zu viel links machen. Egal. Ich ist ein Spiel gegangen. Also, Zier Candomblé von SOS und der letzte Wort von 5 Jahren bei mir Fans. Und also, nochmal 5, dass ich es nochmal sage, das ist nicht ein Livestream, wo du jetzt deine ganzen Lieder oder YouTube-Videos oder Pornos kannst einfach aufschreiben, sondern es ist zum Fragen stellen oder sonst. Der Rest ist jetzt heute nicht wichtig. So. Machen wir. Aber du hast mehr Schüsse gehabt als ich. Ja, mehr Ballbesitz. Auch mehr klar besser gewesen. Darf ich das Volk Orange? Das ist Werbung, Schleichwerbung. Also Ja, hör kein auf. Geld dafür. Nein, gib mir noch etwas trinken. Nein. Au, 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 nicht kneifen. Tut weh. So. Was machen wir? Ich glaube, jetzt habe ich den Five Press vergrault. Nein, nein. So, ich bin jetzt dafür. Komm mal rüber. Wie wir was finden? Five Press, du meinst jetzt, dass es... Oh, Zeug gezogen. Oh. Komm Oh. mal rüber. Hä? Komm mal rüber. Nein, auf die andere Seite bist du gehst jetzt. Okay. Wir machen Oh. jetzt so. Komm auf Land Ah. und drück. Du hast drei Möglichkeiten, Geh mal zu. direkt zu drücken. Ja, Also, weil die Schutz anfällt soll ich. du. Also, die Schweiz zählt jetzt zum Beispiel noch nicht. Eins. Mal Brasilien würde ich nicht nehmen. Zwei. Saudi-Arabien sicher nicht. Das heißt, muss ich nicht nehmen. Ja, Chile. Oh Gott. Okay, Chile. Jetzt bin ich. Genau. Drei Möglichkeiten hast du. Wenn du mit dem ersten schon zufrieden bist, ist ja gut. Okay. Eins. Au. Ich nehme England. Okay, gut. Jetzt da hast du nochmal die drei Chancen. Jetzt fährst du an. Okay. Stoke? Oh nee, das ist das schlechteste Team bis jetzt. Tottenham mit Harry Kane vorne. Ich nehme Tottenham. Okay. Du abschließen? Also ich habe fast keine Möglichkeit. Und ich gerade Logik habe, nein. Oh, also das ist meine erste. Das ist mein erster Verein. Nein, sicher nicht. Und dann schlechte Form von denen. Ach du Scheiße, zwei Sterne. Scheiße. Jetzt kriegst du mich. Also Five Brits. Erzähl mal so ein bisschen. Ich habe nachher das Hakenkreuz. Ist das links? Oh. Ah ja, voll. What the fuck? Okay, Elfmeter, schau jetzt, ich kann gerade. Aber ich bin grün. Schau, du siehst es und jetzt. Ui! Eben. Genau, jetzt laufst. Jetzt schiessen. Ja. Es geht nicht! Warte, wir üben es mal. Schau, ich laufe immer so. Sarabia. So. Jetzt go. Jetzt musst du wirklich drauf bleiben. Damit es kommt. Das Tippen geht nicht. Ja! Ein bisschen zu hoch. Aber gut gemacht. Machen wir mal. Jetzt siehst du es nicht, jetzt siehst du nicht. Ferien? Das ist ja richtig frech. Okay, siehst du, bauen. Ist gut? Ja. Ah ja klar, jetzt sind ja Zürich Ferien. hat doch Ferien jetzt. Wir haben auch Ferien im Geschäft. Er könnte hier heute Ja. der Die nächste überragende Woche. Akteur werden. Mich begeistert Ja. immer wieder, wie gut der mit seinen Ach, stimmt. Kollegen zusammenspielt. Ich darf nicht sagen wo. Oberaargau hat eine Woche später. Nein, eine Woche früher. Nein, wir als sind gar nicht Mittelaargau. Oberaargau. Nein, was erzählst du? Du bist. Ich weiß, chill. Und das Spiel läuft. Ich hoffe, meine Chilenen sind wenigstens schnell. Oh, Und da sehen Ich wir, habe mit dir welchem Sterne Personal gegeben. die Sind Heimmannschaft Chilenen heute sind ins Spiel geht. scheiße. Wieso schwätze ich sie dir jetzt denn gerade ab das erste Mal? 4-5-1 heute. Und zwar im Da Strafraum. geht er hin und kann den Schuss abfangen. Okay, das ist Keine Gefahr, der Torwart hat den Ball locker. Also wenn du mich jetzt nicht gönnst. Der Ball ist weg. Gibt's jetzt einen Gegenangriff? Das könnte eine Gelegenheit werden. Vorteil ist angezeigt, gut vom Unparteiischen. Oh shit, jetzt packt die Tricks aus. Klasse Einsatz, aber kommt auch an den Ball. Oh, so. Irgendwie ein Song. Ich weiß. Oh oh. Dele Alli. Ballbesitz Oh. ist weg, jetzt müssen Mann. wir dranbleiben. Schön. Oh, Da warte, reichen was? Mahnende Worte des Freunde. Spielers, der eben erst begonnen. Das war So, ich sag natürlich gleich mit viel egal. Risiko, mit zu viel Risiko. Der Schiedsrichter wertet dieses Einsteigen, diese Nein. Grätsche richtig. Oh. Daddy. Oh shit. Jetzt könnte es gefährlich werden. Nein, wieso was Klasse macht der? durchgesetzt. Tolle Flanke. Flanke kommt gut in den Strafraum rein, trotzdem abgefangen. Mist, ey, oder Scheissdreck. Nein, nein. Ja, verpiss dich doch, du Sauhund! Egal, Alter, ziehst der sonst mal rein und geh, es ist alles wunderbar. Okay. Er sieht das Foul, zeigt aber Vorteil an. Das ist Matej! Tolle Aktion vom Torwart. Jetzt wird gleich die Ecke reinkommen. Das ist ja scheiße, dass das Felix ist. Du weißt etwa. Oh. Oh! Oh. Hast du jemanden, der die Decke kommt da? Nein. Eriksen jetzt am Ball. Er feiert heute seinen Geburtstag. Pfeiffer, wenn du willst, kannst du. Hey, hör auf mit dem! Ja, jetzt kriegst du grad Hey, du hast mir Verwarnung. jetzt schon dreimal gefällt. Also, Pfeiffer, wenn du Fragen hast an uns, weil ja heute der Valentinstag-Special ist, Wanyama. Kannst du uns gerne Fragen stellen. Und nun Eriksen. Eigentlich machen Wird wir das es seine ziemlich viel. Torchance? Schöne Flanke. Eigentlich habe ich gehofft, dass Flanke durch zu den ungenau, so hat sie der Infostream Torwart. dass mehr Leute hier kommen, nicht nur du. Also nicht gegen dich. Ja. Da pfeift der Du kannst deine gelbe Karte Schiedsrichter abholen. und hier muss er auch Wenn ich Freistoß droht. geben. Na klar, Glück haben. Er zeigt ihm die gelbe Karte. Rama! War's, und dann geht auch die Karte in Ordnung. Rede Peter. Ich weiß, was du gar nicht weißt, ich. Jetzt warte wieder. So. Dankeschön. Hör doch auf, Mann, du bist so ein unnötiges Opfer. Oha. Ich bin jetzt nicht auf Surfen. Walker. Wird's jetzt gefährlich? Ja. Ja, genau. Den Ball hat er. Ganz souverän. Wie kommt der dort? Da gewinnt er den Zweikampf. Oh, Donald. Der Ball kommt gut. Wieso ist da Gefährliche keiner, Flanke, aber Mann? Der Verteidiger ist zuerst am Ball. Das ist Offside, Tunnello. Jetzt wird's gefährlich. Ah, das war Jetzt ist der Ball dort auf Eck. Gut aufgepasst und verteidigt. Das ist falsch jetzt, wenn du wärst, könntest du mir sagen, wie die Down-Qualität im Moment ist. Weil wir nehmen gerade mit zwei Die Mikrofonen. Flagge an. kommt gut rein. Freistoß gibt's, Was jetzt aber ist sie? vielleicht auch eine Verwarnung. Wieso nicht das Gelb bekommen? Es gibt die gelbe Was? Karte, für mich zu hart, diese Entscheidung. Warum? Guck mal bitte nicht. Nein, hör auf! Viel mehr hätte man Ich habe daraus doch einmal nicht gesehen, wieso ich Gelb bekomme. Wanyama! Oh, Mist. Stark gehalten, der Der Kopfball wäre ist jetzt schön nicht drin. gewesen. Nein, unverdient. Nein, wäre nicht. Du, man sieht schon, ich spiele schon wieder besser. Er nimmt ihm den Ball ab. Schatz, Muss man schon sagen. du hast mehr Ballbesitz. Aber es ist immer so. Auch wenn ich Foot spiele, Gut ich in den komme Lauf meistens gespielt. weniger Ballbesitz. Christian Eriksen! Da kommt er mit der Faust an den Ball. Guter Akt. Er schießt. Ah, Da war mehr Scheiße. drin, aber der Abschluss war Jetzt nicht Jetzt ist doch im 20. Kommentar. Jetzt ist doch gerade ein Kommentar geflogen. Wo ist jetzt der Auch für Sie hin? zu Hause, liebe Zuschauer. Eine Ist unglückliche gar nicht Aktion, wahrscheinlich aber der dies- Schiedsrichter liegt hier völlig richtig. Gelb zu ziehen. Das ist kein Fehler. Nein, Fehler vom Systemmaschine. Ist wahrscheinlich hat einer rausgelassen und ist jetzt die Information gekommen. Weißt du, Gibt's jetzt die der Romo Gelegenheit? hat so Da gute. kommt der Schuss. Ui. Souverän gemacht vom Torwart. Ist ok. Jetzt ist sie gekommen. Jetzt ist das ein bisschen stecken geblieben in der Leitung wahrscheinlich. Ja, aber wo ist gute Beleidigung? Klasse aufgepasst. Er kommt an Leitung, den Ball. Leitung meine ich. Da schickt er den Mitspieler. Oh, Und oh. der lange Ball zu Kane. Nein. Super Oh. Einsatz. Da schießt er ihn rein. Oh, Aber Latte. der geht Latte. an die Latte. Ich muss ehrlich sagen, ich finde, ich bin nicht schlecht. Bist du ja nicht? Aber schon ein bisschen. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Nein. Und ich schaff die letzte Pass Nee, nicht. aus der Chance wird doch nichts. Jetzt ist Jetzt ist der Gegner am Ball. Und jetzt der Schuss. Oi. Ja, wenn jetzt der hier wäre, dann hätte ich, glaube ich, Wie den Ski immer gebissen. Du. heftig im Strafraum vor Okay. dem Weil es Eckball. unfair ist, ich habe die ganze Zeit Chancen, keiner geht ein und dann kommst du einmal und machst das Goal, hast du das Gefühl. Effizient. Nennt man das. Oh. Was ist da für ein hure lahme Sauhund da? Der Eli, das ist einer von der besten, talentiertesten Jungen U20 oder U21. Der da ist aber besser da, der Zwölfer. Wanyama. Der ist hure gut. Sicher vom Torwart. Schwarze. Gut gemacht. Ja, das sehe ich. Nicht gegen Schwarze. Der Angriff ist erstmal Kollege vorbei. Schwarz. Sie verlieren den Wer? Ball. Keine Tore zur Pause Der, wo für heißt beide Vinicius. Teams, vor allem offensiv. Sicher Pete. noch Luft nach oben. Nein, Messi. Einfach das A weglassen. Das E weglassen am Schluss. Nesta. Wer ist das? Ja, muss auf Facebook schauen. Aber hey, wir haben jeweils drei Schüsse rausgekommen. Und 50 50. Ja. Und ich habe mir zwei gehabt. Was ist das für eine blöde Aufstellung? 4, Alle sind 4, bereit. Die 1. zweiten 45 Ich Minuten war stehen geil. an. Ich bin schon aufgestellt auf Tunnel. Nein. Das könnte eine Gelegenheit werden. Oh. Nein, du! Flanke. Rot. Kane. Das ist cool. Es geht rot. Und jetzt bekommen sie hinten Probleme. Und wieso habe ich jetzt kein Sie Goal? werden umstellen müssen. Weil rot, Ich denke auch, die dass rote das Karte- jetzt also das ist gleich FIFA-Bug. passieren wird. Da grätscht Ja, er Marc. voll in den Mann. Riskante Wer bekommt Aktion. rot jetzt? Also Der geht halt Schiedsrichter nachher, wertet was, dieses was nachher Einsteigen, kommt nicht. diese Grätsche richtig. Ja, aber das kann doch nicht sein. Ich habe doch jetzt ein Goal gemacht. Nein, Doch. nein. Hat nur so ausgesehen. Wanyama. Ja! Der Ball im Tor. Da ist dein Goal, du Schwanzlutscher. Hey! Auffahren. Ja! So, Ja! jetzt können wir mal richtig Hier anfangen nochmal spielen. der Treffer in der Wiederholung. Gell? Tolle Flanke von rechts. Boom Das und muss er Ding. erstmal so hinkriegen. Ja, die Schön Treffer versenkt. gehört zur Hälfte dem Vorlagengeber, keine Frage. Wanyama. Victor Wanyama. Oh, ich habe zwei Kommentare hier bekommen. Ganz sicher, da haben sie ihre Aber live, das ist schon alle dies braucht weniger lang. Konzentriert sie dazu Das werden. ist wahrscheinlich richtig auf mich. Hey, hallo, du mal auf! Weißt du noch, als ich mich herbekomme? Soll ich das lesen? Wenn in den Tisch einbeissest, filmet bitte. Braten, wenn die Aufstellung dumm ist, dann musst du sie halt wechseln. Klasse Ja, gemacht. ich weiß nachher. So, komm jetzt, gib Gas. Ich habe etwas im Auge, sorry. Gib Gummi, das ist mir doch gleich. Die Abwehr steht gut und sicher. Im Moment Hallo. ist da kein Oh Durchkommen. shit! Hallo! Da verlieren sie den Ball. So, fick dich. Willst du gehen? Du willst noch mal eine rote? Wie sie gerade aggressiv. Gell, du willst noch mal eine rote? Ja. Den Ball wirft er gleich zum Gegner. Das ist mein Lieblingsfarbe. Jetzt. Spielt den Nein. Ball in den freien Was ist Raum. mein Lieblingsfarbe? Da gewinnt er 1, den 6, Special Zweikampf. Frog. Blau. Jung Min Son. Nee! Du hast Hier gar wurde auf keine. Vorteil entschieden. Sehr gute Weiß. Entscheidung. Aber weiß ist keine Farbe. Doch, weiß ist eine Farbe. Weiß ist nicht eine Farbe. Jetzt könnte es Sag mir gefährlich eine werden. Farbe, die neutral ist. Ich weiß. Einwurf Also, jetzt. weiß ist eine Farbe. Deine ist rosa. Rosa, pink, violett. Ja, schau mal Ah, die das gibt Pflanze an, Einwurf. die ich geschenkt Ja, habe. ich weiß. Welche Farbe hat die? Alles das. Alderweireld. Rot. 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 Die Farbe der Liebe. Dele Alli. Oh shit! Schaut bitte das an. Das ist doch mal. Ey, jetzt Da langsam! pfeift der Schiedsrichter. Ganz Und hier ehrlich. muss er auf weiteres gehen. Hau ich mich. Hast du. Wird's jetzt gefährlich? Oh, jetzt fährt er an. Es müsste mal eine Blöd zündende machen. Idee kommen. So blöd machen. Da Dann tritt tritt er er ihm vor fair Spinner. vom Ball. Ich dachte, die machen mehr in dieser Szene. Stopp! Stopp, stopp, stopp. Mann, ich bin am Spielen! Ja, warte kurz. Ach, du bist so ein blödes Vieh. Schau mir bitte das an. Ja, und schau mich an, wie ich geil mache. Ich warte und schiesse voll durch deine Beine. Oh, schau. Ah, schau, schwierig. Aber jetzt musst du machen. Sorry. So, jetzt ist fertig. Nein, warte doch schnell! Nein. Ja, komm, nein, warte kurz! Nein! Habe ich zwei rote Karten? Ah, schon gedacht. Okay, mit der roten Karte. Ja. Dann. Tja. So. Oh, das verstehe ich auch nicht. Er hat einen 70er Stürmer, aber der ist aus. Vielleicht ist er einfach dumme Scheiße. Bist du jetzt fertig? Gut. Kann man so viele Einwechslungen machen, wie man will? Eigentlich schon. Ich hab das mal ausprobieren. Nein, ich kann nur drei. Das verstehe ich auch nicht. Die haben dann. Baby. Die haben einen 67er Verteidiger, der draussen ist. Kannst du das bitte machen? Der Roy ist nicht so. Aber jetzt haben sie den Ball verloren. Nein. Gleich gibt's Nein. eine Auswechslung bei der Heimmannschaft. Komm Neues, hau ihn um. Noch vor der Grenze. Danke. Super Einsatz, er holt den Ball. Ganz ehrlich, das ist das letzte Spiel. Wieso? Weil ich hasse, wie du spielst. Du bist einfach frech und magst es mir nie gönnen. Normale, Du führst. tolle Freunde, oder? Ja, du, ich muss es ja nicht sagen. Er will immer geben. Defensive ist gut organisiert, da kommen sie nur schwer durch. Ah, scheiße. Und er gewinnt den Zweikampf. Und es gibt Abstoß. So, wer von deinen kriegt Gibt noch jetzt Geld? hier doch noch Geld. Ah, der, okay. Da hat er zunächst den Vorteil abgewartet. Ja, wie ich finde, das Spiel gut laufen lassen, aber das Foul ist Hör natürlich gelbwürdig. auf! Nein, jetzt hörst du auf. Jetzt längt's. Wieso? Hör auf mit dem Scheissdreck. Was machen? Extra schauen, wo ich angehe und dann nicht reinsäckeln. Da Ja. hat er die richtig Ich gucke nicht auf den Controller. Ich rate noch. Du siehst es aber auf dem Bild. Wo sieht ja? Du siehst jetzt, wo ich angehe. Ja. Also hör auf mit dem Scheissdreck. Schatz. Wenn du das so Da einfach trennt er ihn machst, fair vom Ball. dann bist du schuld. Jong Min Son. Sie scheinen sich den Gegner zurechtlegen zu wollen. Der Ball läuft gut, aber noch finden sie keine Lücke. Eriksen an den Pfosten. Wieso säckelst du nicht an, du blödes Viech? Flanke kommt, wird das eine Chance? Ui. Dembele. Blödes Viech, Jetzt Bro. gibt's hier eine Ecke. Ja. Dembele. Und er Oh trifft. shit. Lasst euch das auf eurer Zunge zergehen. Das ist ja oft Das schwieriger, Goal. als man denkt. Bitte. Haben wir Dembele hat so total häufig Kopfball. gesehen, dass Jetzt schaut's an. in Überzahl gar nicht Von so dort einfach ist. hinten wie eine Wiederholung Granate. dieses Tores schauen wir uns Danke gerne vielmals nochmal für eure Komplimente. Klasse reingebracht, die Ecke, und dann, Merci. Ja, fast schon Niemand. folgerichtig auch der Treffer. an. Jetzt steht es 2:0. So. Das dürfte Ihnen Ruhe geben. Ah, Mann. Jong Min Son. Okay, ich konzentriere mich jetzt. Oh, ich wahrscheinlich Sport. Regulär ist noch eine Viertelstunde zu spielen. Machen wir noch mal anders für die Viereck. Einfach kommst du dann auch schlecht machen. Kane! Er kommt hier mit dem Kopf dran, aber nicht präzise genug. Die, Der war vielleicht einen die Flanke Tick ist so zu hoch, gefährlich. dadurch konnte er ihn nicht wirklich kontrollieren. Das ist meine Spezialität, Flanke. Als Mal wird wahrscheinlich ein Fußball auf Jetzt müssen Flanke sie getroffen aufpassen. worden. Nein, wieso Die warte Defensive ich da? steht. Nein. Jong Min Son. Komm, renn, du blödes Das sieht er Viech. richtig an und geht im Vollsprint mit dem Ball nach vorne. Nein. Der Ball kommt. Mit der Flanke hat der Verteidiger kein Dembele, wo Problem. bist Und jetzt sind noch 8 Minuten zu spielen. du? Ja, jetzt muss ich einwechseln. Nein, du bist Wichser. So. Hallo, ich wollte einwechseln, hör auf zu drücken. Trink einen Schluck von meinem magischen Getränk. Also der Dembele muss jetzt leider raus, auch wenn er ein Granaten ist. ZM muss jetzt rein für ihn. Ja, da muss ich halt den scheiß Winks nehmen. Und den Kane tun wir jetzt wechseln gegen den, Jansen. den hier. Und dann habe ich ja noch den RM Sissoko. Nimm doch Son. Soll mag weniger. Eriksen kann auch ein LM spielen. Okay, egal. Das könnte gefährlich werden. Die Gäste Jetzt. werden wechseln. Das ist die Chance jetzt. Nein! Das gibt einen Das kann Eckball. nicht sein. Super Aktion. Weggefaustet. von Hugo Lloris. Situation geklärt. Ich muss anders sagen, weggefistet. Da trennt er ihn vom Ball. Das tönt. Nein. Ich spiele mögen einfach alle. Schöne Flanke. Sissoko. Oh, Scheiße, Mann. Gut, den Ball hat er. Das wäre so schön gewesen, so schön. Der Ball ist weg. Gibt's jetzt einen Gegenangriff. Macht er ihn. Das war eine gute Chance, aber der Ball wird abgeblockt. Mist, hure Kackfick. Du hast jetzt einen Spruchwörter. Jetzt wird das Video sicher gebannt. Meinst Weiß ich. du? Nein. Das ist meine. Nein, meine. Das ist meine, habe ich ja gesagt. Okay. Kurz nicht Oh Mann, hör doch konzentriert auf! Genau das meine ich. So unnötig. Komm, gang und mach da PC wieder an. Wird's jetzt gefährlich. Ist kaputt oder so. Nein, es ist einfach. Alderweireld. Sleep Mode. Hallo! Ja, fick dich. Ja, Das Mann. Spiel ist aus. Der Und meine Endstand gönnt also 2:0. 2 Duell. Also. Sie haben das Testspiel zwar Wenn ich verloren, im Tisch, aber ah, das haben wir schon. trotzdem Aber ich einiges finde mitnehmen, finde ich, aus dein diesem Spiel. PB ziemlich lustig. Ich habe mir dich irgendwie weniger lauchig vorgestellt. Alle deine Jokes kommen heute nicht so. Also, wenn ich ein Lauch bin, Zeigt aber Vorteil an. dann bist du ein Salzstange. Ich kann Melanie bestätigen, dass ich nicht Hörst du ein alle Lauch lachen? Hä? Hörst du alle lachen? bin. Nein, so. Hörst du nicht? Nein. Die Mäuse lachen. Schon. Hör auf mit dem. Ich bin Laptop. Ja, also, dann lass es sein. So, So, Mädchen. Gang auf Gast. Genau. Fährst du jetzt an? Aber für Schweiz bitte. Dänemark. Russland. Oder? Deutschland. Ja! Okay. Gut, Job. Was ist mit der Salzstangen? Wenn ich ein Lauch bin, dann bist du ein Salzstange. Muss ich jetzt schon unten? Nein, warte kurz. Also mach. Eins. Gut, England, gut. Du bist da. Da haben wir Dinge. Premier League. Hi. Augsburg, okay. Ich nehme Wolfsburg. Okay, nee. Mach. Okay. Gegen? Swansea. Nein. Stoke, okay. Das dritte kann noch besser werden. Tottenham. Oh, wie ich vorher. Wer ist jetzt da besser? Ich eigentlich. Ja, scheiße. Da verliere ich gerade. Ah, kannst du das noch? Ja. Nein, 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 nein. Look! Als. Ist er jetzt hier? Nein, gut. Du weißt nicht, in welche ich komme. Du kannst erst das machen. Oh nein. Oh. Nein, ist nicht hier. So ein Fick-Fick-Schnitzel. Nein! Hä? Ja. Jawohl. Fertig. Fuck, gewonnen. Salzstange kann man zumindest Wir sind bereit. rauchen. Ja gut, ich laufe nicht. Naja, nicht unbedingt. Hallo und zwei der Viewer. Hallo Zuschauer, wir freuen uns. Oh Gott. Die Partie heute, Tottenham Hotspur. Es ist sehr ein emotionales, also für mich ist es schon sehr... Oh, da ist schon ein Tab drin. Was ist das? Ein Tab ist jetzt im Herbst, Winter gekommen. Oh, das ist ein Mensch. Er Ja, schießt. ein Spieler, der hat 94. Eigentlich trifft er Oder den gut, 96 aber der Ball Tempo. geht dann doch einige Meter am Tor vorbei. Also, damit der zweite Viewer auch schon Bescheid weiss, das erste Spiel, Real Madrid gegen Basel, habe ich gewonnen mit Basel. Stimmt gar nicht, es war unentschieden gewesen. Nachher, Ah ja, nachher hast du ja den scheiß Elfmeter gemacht. Genau, und dann haben wir jetzt das zweite Spiel gerade vorgespielt. Wir tun das Team per Zufall auswählen. Wird das eine Torchance? Und ich habe ein Team aus Chile gehabt und sie Die Flanke Tottenham. kommt gut rein. Und jetzt Flanke war ein Spielen wir- bisschen was hat sie gewonnen? 2-0? 2-0, lasst gut zu. Und jetzt spielen wir das zweite Spiel. Jetzt spiele ich mit Wolfsburg und er mit Tottenham. Ja, das haben wir auch jetzt gerade zu. Haben wir jetzt auch gerade zugelost. Wir tun immer dreimal vier Eckchen drücken. Nein, nicht in dreimal, aber So oft, aber höchstens dreimal. Ich sag nur so viel, wenn ich verliere, werde ich sehr hässlich. Ah! Klasse Aktion, Ja. Torwart hält den Wer Ball. hat geschrieben? Tränen ausgebrochen und ist ins Bett gelegen. Nein, Doch, ich habe brüllt, aber ich bin nicht ins Bett gegangen. Seguin, Nein, du hast um dich geschlagen. ganz einfach an den Ball. aber ich habe brüllt, ja, das stimmt. Weil es hat mich so aufgeregt, ich bin viel besser gewesen. Und Also im Moment drücke ich dich an die Wand. Ja, bist doch mal ruhig. Geh mit so Scheiß kannst du aufhören. Ohne Scheiß. Ich stelle im Fall ab. Hat er da gezielt. So Jetzt Dreh was das Film geschossen. weggeht, wird Torwart so. ohne Chance. Also wenn der Ball mit so viel Tempo dahin geht, dann ist er immer drin. Und nicht dafür habe ich so eine Jetzt kann's scheiß Mannschaft. richtig losgehen. Wir haben das erste Du Tor hast gesagt, nach 13 Minuten. Ja, ich sind sie auch, aber im Vergleich zu Tottenham sind sie ja nicht gut. Ja gut, aber es ist nicht so schlimm, wenn du ein Spiel verlierst, oder? Seguin. Einmal Doch. unentschieden, einmal du gewonnen, jetzt bin ich Jetzt gefragt worden. Rodriguez. Geh mit so Scheiß kannst du Er hören. ist kein Foul Jetzt gewesen. gibt es Ja, Einwurf. aber es nervt mich trotzdem und du weißt es. Also hör auf. Man kann ja auch ein bisschen Rücksicht nehmen. Geht's im Sonst kannst du wirklich dir langsam einen anderen Spielkumpel suchen. Vorteil für Wolfsburg. Sie müssen schneller spielen, dann könnten sie die Wieso ist da wieder keiner? Mali! Kann doch nicht Von sein. Mali ist auch neu gekommen. Von welchem Verein? Der hätte gepasst. Muss ich wissen? Mali. Von beiden. Ja, wo ist der gekommen? Was weißt du denn? Dembele. Nicht Zeit überlegen. Das Augsburg. macht er gut. Nein! Intlekofer. Koffer ist noch nicht. Das sieht so einfach aus, was sie da machen. Aber Ingolstadt. ist das Ergebnis Nein. von hartem Training. Mit M. Ich glaube, der ist aber nicht in der Nähe. Napoli. Dele Alli. Was? Napoli? Gegen Wolfsburg. Fran. Ah. Mannschaft. Mannheim. Fast. Ball Mönchengladbach. weggeworfen von Benaglio. Nein, aber immer noch M. Lassen den Ball laufen, aber jetzt bräuchten Mainz. wir auch mal einen Zug Ja, zum genau. Tor. Ein Schweizer Trainer wird mein nächster. Ja, der Mainz-Trainer, der mit den langen Haaren. Aus. Der Roger ist nicht. Abstoß. Nein, oder? Nein. Wie Nein, heisst es was denn? erzählst Wo du? mich jetzt auf Roger Schmidt? Ja, hört Ah, mal, was Roger- der für Scheissdreck rauslässt. Nein, Roger Schmidt ist schon der, Kannst du jetzt mal aufhören mit dem? Jetzt ein Schuss. der Trainer von Bayer Leverkusen. Aber nix. Ich liebe den Schatz. Von jetzt an fängst du einfach jedes Mal eins. Hast du mich echt geschlagen? Jetzt, dass ich das meine. Gut den Ball hier im Bin Mittelfeld so. erobert. Ja, wirklich so. Den Ball holt er sich. Danke. Jetzt müssen sie aufpassen. Soll ich mal rote Karte wieder fangen? Hinten stehen sie kompakt, aber kommen sie jetzt vielleicht durch? Sie kommen nicht durch. Gut verteidigt und die Ist Chance ist kaputt. vorbei. Nein. Gibt's gut. Guck, sie Gut lachen. gemacht, er hat den Ball Sehr erobert. kurz. Rodriguez! Ganz stark gilt ein Tor. aber Wer? Komm, die Furz da einfach rein. Super Aktion, gut geklärt. Stinkt so eine Scheiße. Ich weiß. Vielleicht jetzt nochmal zur Erinnerung, wenn du an uns hast. Oder sonst der andere Zuschauer, falls es den noch gibt. Aber der Abschluss war auch zu schwach. So wird das Das ist gar nicht. Es würde mich auch mal sehr interessieren, wer der andere Zuschauer ist, weil eigentlich warte ich eben noch auf einen anderen Zuschauer. Das gibt Freistoß. Da, erste geile Das ist Karte. korrekt, es gibt Gelb. Die gibt vielleicht nicht weniger, aber geht in Ordnung. Bravo! Genau so. Kennst du das Video mit dem Schippi Vater? Bruma. Der Schweizer Vater sagt, Da kommt er an. Jonas, Jonas, Jetzt gibt's pass hier einfach vielleicht auf, die du musst Chance. einfach Spaß. Ha! Und der Schippi, uff, Da ist der und der Torwart Schippi, da, gut die gemacht. Vater sagt, brich ihn bei, brich ihn Das bei, gibt komm! einen Eckball. Wirklich so, wirklich eine richtig lange Leitung. Ja, und du schiessest mal noch ab. Oder wie sehen wir's? Okay, Bitte? der ist. Gutes Zuspiel. Dembele. Das macht er gut. Sie Und bekommen so einen Hey, jetzt müssen wir ein bisschen leisiger sein. Wieso? Wenn meine Mäuse jetzt dann wollen aufstehen. Den Ball Disco, faustet Party, Benaglio weg. Mäuse, Dinger. So, Deer. Eric, Deer! Nein, mit dem musst du eins, kannst du gerade hören. Wieso? Weil das mag ich nicht verputzen. Verputzen. Du magst doch putzen. Wanyama. Wach jetzt. Macht er ihn. Der Ball geht knapp über die Latte. Ah, ich mach's nicht mehr jetzt. Ja, bravo, hast du was gelernt. Nein, sorry, ich bin doch da nicht das Arschloch vom Dienst. Oh. Oh. Das könnte die Chance Nein. werden. Das- Es geht noch oh, weiter. Fehler. 4 Minuten Ui, gibt es Glück extra. gehabt, hä? Hab doch die Da Schnorre. kann er ihn stoppen. Das ist immer ein Vorteil. Die gewesen. Chance. Und jetzt der Schuss. Mit dem Schuss verfehlt er das Ziel doch sehr deutlich. Ja, ich bin fast weg. Ich komme jetzt an. Bruma. Jetzt wo du siehst. Jetzt hast du gedacht, what the fuck. Jetzt tut gar niemand mehr kommentieren, sind ihr irgendwie alle auf GC oder was? Eben, und wer sagt da, ey? Hey, Was? Und wer ist jetzt besser? Jetzt geht's Vorher los hat mit das so Durchgang zwei. geschaut. Fußball hat angestoßen. 4-2-0, du hast schon die Karte bekommen, ich bin besser als du. Und jetzt zurück. Wird's jetzt gefährlich? 30. Kommt da was? Nein, Oh Mann! Mann, nein, echt! So ein hure Scheissgrind bist. Ich? Ja, Wieso? weil du mich nervst. Das macht Wieso? er gut. Weil du extra so spielst, dass ich nicht kann gewinnen Tipp. Schatz, das ist Fußball. Entweder du gewinnst, oder du verlierst. Gut verteidigt hier. Unentschieden gibt es jetzt da heute nicht. Oh shit, jetzt hast du sie aus. Ja. Glück, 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 ich provoziere das. Das wird Abschluss geben. Mach wieder an da als PC. Gar keine Ist kaputt, oder was? PC, da jetzt kannst du lassen. Wiederholung auch nochmal. Alle, wenn du willst, kannst du ja mal meine. Ey, jetzt fährst du nicht wieder an mit dem huren Scheissdreck. Jetzt habe ich es dir doch dreimal gesagt. Five Fred, schreib mir jetzt im Kommentar, als Kommentar beim Video von der Veränderung. Und dann können wir Er das sieht das abchecken. Freistoß Ich hier schaue gegen mit die mir Wölfe. aus. So. Was ist jetzt das wieder für ein hure Schwachmatenentscheid? Gute Flanke. Also der Auch stark vom Alabieri Abwehrspieler. tut Deutsch. Also das- Nein, das ist wahrscheinlich der Amhof, Nein, es sind doch keine Schweizerinnen. Weißt du? Sauber vom Ball getrennt wie die hier. Schweizer Scheiße sind. Ah. 2 Jahre Beziehung mit einem Fußballfreak, das ist Mit dem das. Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Was sagst du dazu? Guilavogui. Oh, Oh. Das war die Möglichkeit zum Ausgleich. Ah, jetzt ist doch aber er wieder ein macht sie nicht. Zuschauer, also ein Ding reingekommen. Kommentar. Zweiter Zuschauer, du kannst dich sonst auch mal äußern, wenn du willst. Sorry, Braten. Mach nicht. Wanyama. So, Five Breads, erzähl, was hast du zur Nacht Da kann gehabt? er ihn stoppen. Hör jetzt auf. Was, ich? Ja, du. Walker. Nein, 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 nein! So, und jetzt sind hier noch Nein. 30 Minuten zu absolvieren. Ui, das wird eine spannende halbe Stunde. Yannick Gerhardt. Jetzt zählt sie auf plötzlich. Man hat manchmal so Phasen, wo einfach nicht läuft. Auf Freistoß gegen Wolfsburg entschieden. Brot. Brot, okay. Ah, hast du Five, Ah, Brot hast du zum Nacht gehabt. Five Breads hat 5 Stück Brot mit Butter gehabt. Okay. Und eins Schoki. Hast du da gar nicht Butter? Ja, aber. Wanyama. Ah, Schatz, ich kann jetzt Brot. Jetzt müssen so wir Brot. aufpassen. Brot mit Suppe. Da trennt er ihn vom Ball. Siehst du, das ist auch wieder unfair. So, jetzt fang ich einfach an von grätschen, ich sag dir's. Sehr gut gemacht vom Schiedsrichter. Minus. Mir doch egal. Du verletzt dir alle Spieler. Das Ja, ist mach. genau ihr Spiel. Viele Pässe, Und Ballbesitz, ich verletze den Sicherheit. Goalie. Dembele. Und ganz viele Kisten! Jetzt vielleicht. Er macht das Tor. Klasse Kopfball. Wir haben die Dönerbox bestellt. Also du, ja. Du hast mit XXL Dönerbox gehabt? Nein, normal grosse. Nein, das ist nicht XXL. Nein. Also dann, schau, XXL. Und wenn ich dann nicht als zu mir. Nein, so du. Mach doch mal! Nein, ich Steht 2:0 bisher spielen sie hier Bravo. ohne große Probleme. Jetzt schmeiß ich das Zeug noch gegen mich. Jetzt setz mir einfach einen Controller ein. Da passt er auf. Und jetzt sind hier noch 20 Spielen die Minuten Leute hier zu selber spielen. oder was ist los? Ja. Jetzt bin ich da, hä? Was Ich für fick dich. Lauf kommt jetzt das Abspiel. So, Sie müssen schneller spielen, dann oh. könnten sie die Defensive Schatz. überraschen. Jetzt machst du sie komplett Und aus. jetzt gibt es Einwurf. Bei uns gibt es den besten Döner, den es je gibt. Wo denn? Wo wohnst du? Dietiken, Schlieren, Schwammendingen, wo? Nein. Jetzt die Gelegenheit. Nein, er wohnt nicht Oerlikon. Er wohnt nicht in. Stark vom Er wohnt doch gar nicht im Kanton Zürich. Jetzt bist mal ruhig, du blöder Schwachmat. Jetzt hast du sie aus, weil sie 205. Gang mit dem weg, ich schwör dir. Sie kann das nicht machen, weißt du? Hände hoch. Hallo. Rüti. Den Was, Ball leitet Rüti er Zürich? weiter. Also Rüti ZH oder Rüti Bewinkel ZH? Ich weiß nicht. Ja, aber welches ist es genau? Weil ich bin vom Auch einen ein doch Einwurf kann Gefahr bringen. Sie müssen Zürich Oberland. Ja, das konzentriert sagt mir jetzt nicht viel. Ist es Zürich, also ist es normal Rüti oder Rüti bei Winkel? Das muss ich jetzt wissen. Melanie ist gegen viel sehr. Mali. Weil ich bin eben auch von Zürich. Wo wir Bülach, oder? In Bülach im Spital bin ich rausgepresst worden, ja. Also das muss Und man gewohnt einfach habe ich, besser können. So ist aufgewachsen der bin ich Ball eben gleich weg. Rüti Winkel. Schatz, hörst du jetzt auf mit dem Foul? Ja, du kannst vergessen. Er hat schon gelb gesehen. Ah, nicht Rüti Winkel, schade. Hey, weißt du wie, wenn wir jetzt einfach vom gleichen Ort kommen, hätte ich dich vielleicht noch gekannt. Ha! Er ist 14. Ja, Wanyama. trotzdem. Jünger als Das du. könnte gefährlich werden. Du bist jetzt altes Stück mittlerweile. Jetzt wieder der VfL am Ball. Vom alten. So, Richtig, dass er hier So, pfeift. tschüss. Das war ein Foul. ich gehe. Schweizer Weine. Aha. So. Melanie. Was machst du? Guck mal, Pass. Ja, danke schön. Bitte. Nein. Yannick Gerhardt. Auch schön. Sehr nach dir. Jetzt Eriksen. Nein, musst aufhören mit diesen Kommentaren, sonst stelle ich ab. Vorteil entschieden. Kannst sicher sein. Sehr gute Entscheidung. Okay. Souverän, er hat den Ball. Bruma. Da kommt der Pfiff, Freistoß. Okay. Oh! Sie liegen Gut vorne, aber jetzt gemacht, in Unterzahl rot. könnte es noch mal knapp werden. Und Ich zwar jetzt könnte mir drei vorstellen, rote. dass sie sich jetzt Bin eher ich fertig. zurückziehen und irgendwie versuchen, Oh, shit, den schade. Vorsprung zu halten. Schatz. Super Einsatz, da kann er ihn stoppen. Aber weißt du, wenn du Rote hast, musst du nicht Goal machen. Aber ja, mach, komm. Mach noch Sweaty. Mach noch schönes Sweaty Goal, komm. Da. Viel Spaß. Und er trifft. So. An dieser Stelle ist das für mich Mit fertig. diesem Treffer bestätigen sie ihre sehr, sehr gute Leistung. Fick doch mal dein Arsch weg. So. Schatz, beend bitte. So. So. Hat er noch gewonnen? Für Vorfeld? Melanie? Nimm mich bitte. Hallo. Warte. Da. Kannst du auch noch machen, Skill spielen? Nein, Da links. nein, Anschluss. nein, Online. nein, Kopfnetz. nein, 5 nein. Wir schauen das Video an. Nein, das ist für uns sonst auch nicht spannend. Geh mal saufen da rüber, komm. Also dann starte etwas, aber ich entscheide, welches Team du nimmst. Chance. Mm Okay. Ja, Five Brads musst du entschuldigen, aber ich kann mich so einen Moment so nicht lieber abbrechen, als dass da alles kaputt schlagen. So. Also, ich gehe wieder Viereck, hä? Eins. Nein. Spanien, nehme ich. Ich habe gesagt, ich wähle, was du nimmst. Nein, Schatz. So. Gang. Hast du? Drückst jetzt zuerst mal, komm. Ah, soll ich fertig drücken? Ja. Sevilla. Geht besser. Atletico, ja. Nehmen wir mit. Ja. Sicher nicht. Als ob ich das nehme. Dann nehme ich auch von Ding. Nein, okay, warte, machen wir neu, machen wir neu. Also, soll ich mal anfangen? Fang an. Polen. Deutschland, nehme ich mit. Erste Bundesliga. Ich nehme England. Freiburg. Manchester. Ach du Scheiße. Kein Jock noch, hä? Chevrolet, ist das der... Ist das der... Was? Ja, Five Brits. Ist gut, hast du die Nachricht zurückgezogen. Ich habe es schon gesehen. Was hast du das geschrieben? Du sollst irgend so ein verdammtes Dreckszeug anlassen und dann hat dein Leben wieder einen Sinn. Aber jetzt ist einfach mal fertig da. He. Das erste Mal, dass wir da mal einschauen. Ja, ich muss es schnell schauen da. Wie zwischen Oliver Kempf, der Beste. Ich da einfach mal, ich war draußen. Die Wünsche. So, Kempf, Schüler, Petersen als natürlich Backup. Sehr fein Schatz. Meine Lieblingsposition. Günschi, Pedersen, Haberer, Nielsen spielt sicher noch mit. Schuster. Ja. So. Und zweite Kohle brauche ich natürlich nicht, obwohl der frühe rote Karte halt. Ich würde sagen, let's go. Ja, nee, ich spiele mit Ibra, Miki, Martial, Pogba. Kann ich jetzt den Mata da gegen den Carrick wechseln, oder ist das dumm? Ja, ist gut. Wenn der Pogba ist, weil der Pogba spielt gut 6. Genau. Also, Ja, links hinten, wo der Blind ist, würde ich den Luke Shaw einhauen. LV, oder? Ja, Luke Shaw, 80er. Ist besser, glaub's mir. Geh weiter runter. Wer hast du da unten? Den Schweini habe ich noch. Weiter. Weiter. Ist gut. Du kannst theoretisch den. Nein, jetzt lassen wir es Ach, komm so. mal runter, komm mal runter. Rocco ist 85. What the fuck? Rocco rein. Gegen wer? Mach das wieder an, PC da. Das ist die Frage, Bailey oder das? Nein, schon. Ist das schon? Ja gut, mach schon. Alle kannst du nehmen. Der hat eine ähnliche Stimme du. Nein, ich weiß, kann nicht den nehmen. Den Fisch nehmen kann ich ja. Ich glaube, er Hallo. meint ja den. Oh shit! Jetzt bist du dran. Okay, Fake versetzt. Kannst du aufhören zu beleidigen? Ich beleidige nicht. Ich kann es halt nicht, weil es mir auch niemand zeigt. Auch schiessen. Weil, ja. Einfach führen und R1. Geht doch. Du musst halt noch treffen. Ich weiß. Ja. Du gehst mit Es hat keinen Sinn. Es hat einfach keinen Sinn. Five Threads, ich tue dir noch einmal sagen, fragt euch doch Sachen. Etwas machen wir. Das ist jetzt eh das letzte Spiel. So. Ist ja nach wie vor der Weil ich sag. Rekordtorschütze von Manchester United, Buschi. Karriere, ja. Mach auch Karriere weiter. Nein. Und du bist nicht da zum Gamen, sondern für andere Sachen. Wayne Rooney. Ich bin sehr gespannt. Ja, Schwein. das stand nicht so. Mittlerweile ist er ja eher im Mittelfeld unterwegs, ist nicht mehr so torgefährlich. Schauen wir kurz auf die Aufstellung des SC Freiburg. Kurzer Blick auf die Formation, Buschi. Ja, da sehen wir ein 4-4-2. Gibt's auch noch. Zwei Viererketten und vorne zwei Stürmer. Und die Einblendung zeigt uns Martial. Ah, Gott Das war verdammt. eine richtig gute Gelegenheit. Am Ende fehlt nicht viel zum Tor. Welcher schwach macht der Sturmgoal? Vor der Kiste, aber er Schüler. macht das Ding nicht. Unglaublich. Der Schule. Für Manchester United wird es hier von Anfang an darum gehen, die Kontrolle in dieser Partie zu übernehmen. Ja klar, sie sind der Favorit Aber eigentlich mit und entsprechend sollten sie auch auftreten. Und damit sind sie Ist am Ball. gut, danke, dass du es sagst. Du bist Ibra. Ibra Ich Kadabra. seh's. Gut den Ball hier im Mittelfeld erobert. Das könnte eine Gelegenheit werden. Da Schon. kommt er raus und hält den Ball. Alle bist du eher so Rooney-mässig oder normal gebaut? Du darfst gerne ich mal antworten. Der Ale oder auch AK Braten Super Einsatz vom Torhüter. ist Und Ecke. riesig. Im Gegensatz zu ihr, ja. Er ist ein Ries. Fast so grosse Menschen habe ich fast nie gesehen. Und jetzt der Schuss. Wie? Ja, da Oh. einfach nicht genau die richtige Und er ist, also sein Körper ist so, wie ein Mann sein Körper sein muss. Nein, nicht fett. Oh. Vorteil für Manchester Er hat United. Muckis, Da Hast kann du er nicht gehört? stoppen. Hä? hat grosse Körperteile Den Ball spielt er zum Torwart zurück. und das ist schon richtig so. Und ich muss dazu sagen, Mike Franz. dass man auch nicht immer aufs Äußere sollte schauen. Weil, ja, Jetzt könnte es gefährlich werden. Nein! Da Das ist schon verlieren sie besser den Ball. so. Da wäre mehr drin gewesen. Ja, es müsste mal eine zündende Idee kommen. Die Runde, kannst du Sehr nachher gut schauen, reingespielt. Nein, jetzt muss ich Der spielen. Ball ist weg. Abschluss. Alle ist so DJ Khaled-mäßig. Ich muss schon, ich kenne den, aber ich weiß gerade nicht, wie er aussieht. Also das kann ich gerade nicht sagen. Aber falls er Er hatte kurzzeitig nicht mehr den Schwarz ist er nicht. Aber er fängt sich und hält die Balance. So. Ich kann jetzt gerade nicht runterschauen, jetzt muss Sie ich lassen Ball und spielen. Gegner laufen. Die Spieler Ich bin sind schon so krass. Jetzt vielleicht. Ja, aber es ist doch nachher noch was reingekommen. Ah nein. Der Torwart natürlich. Ja, was ist dir denn klar? Über die Torauslinie, Ecke. Und du, Five Brats, wie siehst du aus? Er kommt hier mit dem Kopf dran. Also ich stelle mir dich vor, so ein Hipster-mässig, so, Dadurch konnte er nicht so blonde Haare auf der Seite abrasiert, oben ein bisschen länger, Das könnte die Chance so ein bisschen fame-mässig. Du hast sicher ein bisschen Fame in der Schule. Das nicht. Und ja, sonst weiss ich es halt nicht. Martial. Rick, was? Warte, ich schaue gerade. Warte, jetzt kannst du schauen. Nein, Nein, jetzt kann ich sicher nicht schauen. Jetzt kannst du schauen. Und damit ist der Ball weg. Also warte. Oder nein, da ist so ein Rick Ross. Der Puzzle Brothers! Hi! Das müssen auf innere schauen. Aha. Enrique, sie warten im Fall schon die ganze Zeit auf dich. Ohne Scheiß jetzt. Flanke kommt, wird das eine Chance? Nein, ah Mann. Sie bekommen den Eckball und die Chance zur Führung. Bin noch im Honor gsi. Was treibt ihr so? Ja, ich habe schon gesehen, dass du wieder am Suchten bist. Wir sind jetzt hier gerade am Das vierte Game das vierte Spiel. Das erste ist leider ein Sieg für ihn. Also weißt du, wir tun immer per Zufall Teams auswählen, so mit dem Viereckli, oder? Das erste Spiel nicht, das erste. Und jetzt ist gerade SCF, ah ja, was ist das? Freiburg, Da nicht steht er Freiburg. gut. Kann dazwischen gehen. Freiburg gegen Menu. Menu. Ja, ich weiss, und das vordere Spiel haben wir müssen abbrechen, weil ich sonst die Wohnung verschlagen hätte. Wenn sie drei noch hinten gewesen. Ja. Weil es war Wolfsburg gegen scheiß Tottenham gewesen. Und da bin ich Das ist ausgeflippt. das Gute an Aber ich muss sagen, es hat vorher, wo wir die chinesische Mannschaft gehabt haben, Habe ich- mit Tottenham zusammen. Ja, also warte, ich muss schon lesen. Ist Meli am Zocken? Ja, ich bin's. Ah. Meli ist mich. Vielleicht sorgt der nasse Platz ja für Bei der Uni zusätzliche Haare. Spannungsmomente. Undercut. Immer im Hoodie und in Jeans und hänge nur mit meinen vier Bruders. Aha. Also was für Haare? Braune Haare. Ah. Da Okay. kann er ihn stoppen. Interessant. Jetzt an der Ja, Five Brits. Entschuldigung. Basel Brothers. Habe schon gewartet. So, jetzt kannst du Fragen stellen, wenn ich schon einer, wo ich Fragen stellen. Dass ich mit der Stream auch einen Sinn gibt. Gibt's jetzt die Gelegenheit? Oh, hör doch auf. Mann, jetzt fährst du wieder an, so blöd spielen. Kannst du grad aufhören? Doch nicht, ich habe 11-2 Gibt's drauf. noch extra. Philipp. Ich bin voll Fan von dem maximalen Philipp. Jetzt siehst du, du haust mir. Hallo, geht's Ich noch? mache gar nichts. Freistoß. Nein, ist schon gut. Ich weiß, dass du mir voll gehauen hast. Könnte eine Gelegenheit werden. Kannst du aufhören? Mit was? Franz. Mit dem. Und den hält er fest. Gut Franz. gemacht. Ich hatte den Gea. 0-0. Unten kurz, oben etwa 2 cm. Okay. Das ist doch schön. Spielt doch zusammen. Nein! Ja, das will er eben nicht. Er will die ganze Zeit gegen mich, dass er immer kann zeigen kann, dass er der Grosse ist. Bin ich auf der falschen Seite? Nein, Ah, gut. Sehr gut das hätte ich nicht aufgepasst. gemacht. Super Flanke. Stark vom Abwehrspieler. Oh. Er kommt als Erster an den Ball. Hey. Wir können noch ein Pro Club spielen. Niederlechner. Ja, FC Ticket. Ist, glaube besser. Ja. Griff hoch. Ja, eben, wir haben eigentlich einmal immer zusammen gespielt. Aber das Problem ist, nein, ganz ehrlich, Martial. Zusammenspielen ist noch schlimmer. Weil wenn wir zum Beispiel den Pro Club spielen und ich mache einen Fehler, Raschi. dann schießt er mich hure zusammen. Der Weg. Ja, logische Fehler. Und dann heisst es immer, hey. Machen lassen. Ja, genau wie jetzt. Oh. Das ist auch so oft Problem bei der FIFA. Ja. Also mit dem Ball läuft sie vielleicht mal von vor, von hinten. Sag schön, was mein Bis Problem ist. Ja. Ich weiss. Grifo. Oh. Das ist Rot. Freistoß gegen Es gibt Manchester Rot. United. Hurensohn! Hey, hör auf zu schreien, meine Mäuse wollen schlafen. Ich hab gemeint, sie wollen aufstehen. Ja, eben. Aber jetzt ist gerade schlafen sie noch. Das ist korrekt. Es gibt Das ist meine erste geile Karte in diesen ganzen Spielen, glaub. Und meine. Das ist normal. Normal beim Fußball darfst du nicht ernst nehmen. Klar, dass die gehört. Fans hier unzufrieden sind. Schneid mal eine Scheibe ab dort. Ja, ich das kann ich noch Denen kommt es drauf an, das Spiel über die Zeit zu bringen. Kannst du bitte seinen Namen richtig aussprechen? Es ist mit H am Sauber vom Anfang. Ball getrennt hier. Henrike. Danke. Henrike. Gut, sag jetzt immer so. Henrike. Oh, verdammt. Irgendwie kommt fast Nachtkrampf. Spiel geht Wieso weiter ist jetzt vor? für Man United. Weil ich Vorteil habe Jetzt nochmal. könnte es gefährlich werden. Und dann passt das Ding auch noch. Hast du das gesehen? Oh mein Gott! Oh mein Gott, schau es nochmal an. Schau es nochmal schön an. Volles Risiko gegangen und wurde belohnt. Unglaublich, wie sie ihn da machen lassen. Als wüssten sie nicht, dass das jetzt Und drinnen. Was ist für ein Schuss aus so Ja, einer GG. Entfernung. Was für ein Good game. Tor. Aha, danke fürs Kompliment. Ein bisschen hat's ja gedauert, aber jetzt können wir in der zweiten Meine Arme Hälfte den beissen. Nein, wenn ich das sehe. Wie Was? ficken sie gegenseitig. Oh, Das könnte die Chance werden. oh. Hör auf, Trickseln, du weißt, es kommt schief. Sehr Du weißt es. Raschi! Hör auf zu schreien. Sein können. Naja, Ich wohne doch nicht allein. Ja, ich weiss. Aber ich konnte es nicht mehr haben, weil ich mich so gefreut habe. Versuchen jetzt Wo ist es hier wieder ein richtig Stück weit die ausgespielt? Zeit runterzuspielen. Was meinst du, Buschi? Jetzt denn gerade. Das könnte es sein. Bei Ding. Jetzt ist die Gefahr vorbei. Der Torhüter hat den Ball. Wie heisst das Spiel? Kann doch jetzt sein. Rocket League. Dort bin ich voll Ah, ja, ausgerastet. stimmt. Dort habe ich so ins Mikrofon reingeschrien. Da trennt er Nein, ihn vom Highlight-Video Ball. habe ich noch keinmal. Für den Kanal getrailt und das ist leider nicht gekommen. Doch. Nein, ist eine Woche, bevor wir das gemacht haben. gefährlich? Ich habe mir jetzt nicht gelangt. Jetzt kann ich mit dem nicht eingrätschen, weil der schon Geld hat. Scheisse. Das ist trotzdem weitergekommen. Nur Mkhitaryan. Mit Gitarre. Also ich kann schon Okay. richtig aussprechen. Mkhitaryan. Jetzt wachen die Mäuse auf, hast du sie gehört? Ja. Also bist bitte Der jetzt Ball ruhig. kommt. Flagge war nicht schlecht, aber die Abwehrspieler Einfach ein bisschen ruhig. Ich küsse deine Ich habe ein A. Ich habe ein A. Niederlechner. Kann ich auch durchdrehen. Ja, Rocket League, das macht mich richtig hässig. Weil das ist so ein Spiel. Oh, ah, Mann. Ja. Das war eine richtig gute Möglichkeit, aber jetzt Das kann der jetzt nicht Ballverlust. sein, dass ich Hier es kommt verliere. die Statistik. Doch. Jungs, Alles kommen. sehr ausgeglichen, da nehmen sie sich Jetzt haben wir nichts. diese hoher Druck und sehr offensiv. Und jetzt die Ficke. Okay, ich ficke doch gegenseitig. Martial! Ach du Scheiße! Ey, ja. Okay, wir schauen es nochmal an. Alle Der gemeinsam. Ball prallt von der Torlatte hinter die Linie. Keine Chance für den Torhüter. Aber so Das viel ist- Wucht dahinter. Schön dort noch Bum Bum, oder? Oben Hier unten. nochmal dieser Treffer. Ah, ihr wisst gar nicht, wie gut das tut. Das tut so gut. Sie fickt mich aber klar. Das tut so Jetzt steht gut. es 2:0. Das dürfte ihn Oh, jetzt. Ah Mann, meine Arme beissen. Die Brust beißt, was ist das? Meine Arme. Ich raste bei Overwatch immer durch, wenn ich einen Widowmaker im Team habe. Gutes Goal. Danke, Five Blitz, danke. Ja, das Overwatch-Zeug, das haben wir angeschaut im Laden, aber das ist nichts für uns. Das haben wir nicht gekauft. Melli, ja. Ah, ich muss auch noch wechseln. Aber der Okay, Ibrahimovic. spielen. Ibrahimovic, der habe ich drin. Ja, gut. Hoi, Five Brits. Hast du einen Bruder, der Krigo heisst? Hey, erzähl noch Krigo, was wir mit dem... Der Krigo ist gar nicht da. Erzähl am Heinrich, was wir mit dem Krigo angestellt haben. Gell? Aha. Der Krigo ist die ganze Zeit mich abschiessen. Und Ich wollte schon noch eine Wiederholung anschauen. er hat noch wieder den komischen Typ dabei gehabt, den Chris oder so. Griffo. Und dann ist er die ganze Zeit mich runterpfeffern, oder? Und dann haben wir so ein Auto genommen, wo man oben einhöckeln kann. Und dann kannst Surgeon Pickup. du Insurgent Pickup. Und dann haben wir den fertig Er macht das gemacht. Spiel schnell. Ah, wieso ist da wieder keine? Ah, Da war mehr drin, aber der Abschluss war nicht gut genug. Nein, der Krieg ist ja von Biel. Höfler. Von Biel. Der Ball ist weg. Gibt's jetzt einen Gegenangriff. Bild, Jetzt könnte was über Ibrahimovic gehen. Und abgepfiffen. Abseits. Aha, das war knapp. Ja, bei mir ja auch. Was? Immer abschiessen. Ah ja, stimmt, das hast du mir ja gesagt. Ja, der kommt immer einem fertig machen. Nachher, wenn man es ihm zurückgibt, zieht er den Schwanz ein. Ja, es müsste mal eine zündende So, Idee jetzt ist kommen. gut. Nils Petersen. Das kann nicht sein! Nein! Und Ander Herrera. Ey, Jungs, es kommt wieder. Der Blick auf die Uhr. 9 Minuten Nein. bis zum Ende. Ich gebe jetzt gerade 100%. Also ich fick mich jetzt nicht. Manchester United auf dem Weg nach vorn. Nein. Nein. Gefährliche Flanke. Da steht er gut und holt sich den Ball. Nein, komm jetzt. Günther. Das kann jetzt sein. Also ich weiß schon, dass Pogba 88 ist, aber das trotzdem. Da schießt er. Da ist Ey. er. Wenn der wieder rein wäre, hätte ich, glaube, da innen alles kaputt geschlagen. Letzte abpfeffern. Ja, der ist also immer dann auch wieder abschiessen. Und eben der komische V, wie heißt der geheißen? V Chris oder so. Der hat er immer, Das ist doch nicht möglich, Mann, ganz ehrlich. der hat er ihn immer im Schlepptau gehabt. Und der hat dann eben auch noch, Bin ich ein Sklave. Der hat er dann eben auch noch, da hast du gar nicht mitbekommen. Der hat nämlich dem V Chris müssen zeigen, wie man schiesst, weil der hat das nicht gewusst. Ja, muss ich mit dir reden? Hab doch die Schnorre. Jetzt hast du rot bekommen, hä? Ja, Mann, ganz jetzt drauf. Hey, jetzt wird der aggressiv. Also eins Goal ist schon schiessen. Jetzt musst du halt einfach mal merken, ich bin halt nicht so scheiße, wie ich aussehe. Also du siehst hübsch aus, dafür, dass Scheiße du spielst. Ah, da ist ja gar keiner. So, jetzt letzt hoch, komm jetzt. Lauf. Stenzel. Nils Petersen. Nein, wieso geht vorbei. das nicht Der für? Spieler ist dazwischen gegangen. Ja, fick dich. Huh. Was steht jetzt? 2-2. Was? 2-2. 2-0. Nein, ich meine ja vor dem Spiel. Herr. Aha, keine Ahnung. Was ist Paintball? Was meinst du mit Paintball? Das ist wie Ja, ich weiß schon, was es ist, aber Was er mit dem was meinst du mit dem? Paintball? Fragezeichen. Ja, Paintball spielen wollte ich auch mal. Aber es tut, glaub ich, noch weh, wenn du an gewisse Stellen Familie triffst. das die ganze Zeit machen. Ja, die mache ich eh nicht. Aber wenn du an gewisse Stellen triffst, tut es, glaub ich, noch recht weh. Hol ich mir einen Sniper und tu direkt auf die Ziele zielen. So, Du bist jetzt bist du langsam- jetzt dran zuerst. Ah. Willst du auswählen? Okay. Man darf maximal dreimal. Einmal so eine. Hä, was ist gestern passiert? Was? Also warte, ich mach und du machst das. Jetzt nicht schlimm. Also wegen dem Krieg, meint er? Ja, weißt du, wir spielen auf GTA, hat sich mal so bei uns einer reingeschlichen, der Krieg, also ja, er heisst schon, also, ich weiß nicht, wie hätte ich es jetzt sollen sagen, aber er heisst Krigu. Und der tut das, hallo, der tut das immer, wenn wir reinkommen, eine Minute, nachdem wir uns eingeloggt haben, tut er gerade Nachricht schicken. Also so, Kurzfassung bitte. Party-Einladung und so. Und er schießt das immer ab, weil wir tun jetzt nicht mehr wir tun ihn jetzt ignorieren, weil es ist halt ein bisschen mühsam. Und dann hat er uns die ganze Zeit abgeschossen und dann haben wir es Rhino Panzer und Insurgent Pickup. Insurgent Pickup geholt und haben ihn dann abgeschossen und dann ist er den Schwanz eingezogen. So, jetzt fertig jetzt. Also, Mail von an. Also, eins, ich nehme Portugal. Gut. So. Eins. Frauenmannschaft. Soll ich Frauenmannschaft nehmen? Nein. England, sehr hübsch. England wieder. Unten, hör auf, kann ich da unten etwas verändern? Nein, eben nicht. Das ist unfair, unfair. Okay. Ah. Eins, zwei, Scheiße. Ich hatte nicht sollen Braga Portugal. gehört zu Top 4. Also nehme ich Braga. Du musst sagen. Ja, komm. Okay. Hä, was ist gestern? Ah, ok, GTA, ja, GTA. Was hast du? Liverpool. Ja, super. Ich alles Mann mit Liverpool. Ich bin schwarz spielen. Hab die Schnauze. Heinrich, bist du noch da? Nein. Kann ich so lassen, oder was muss ich Ich kann machen? die Mannschaft nicht. Ja, du bist doch auch ein verdammter Hure Nippel. Ich kann Braga. Ey, sorry. Nippeltwister. Nippeltwister. Weißt du was, ich spiele einfach so. Gib mir mal zu trinken über, bitte. So. Okay. Coutinho, Roger, Manuel, Wijnaldum. Soll für Henderson spielen, schauen wir auf das 6. Kratos? Nicht die Meli. Was? Nimm nicht Prag wahrscheinlich. Habe ich falsch genommen jetzt? Ja, ich halt, Braga gehört zu der besten Mannschaft. Weiss es halt nicht, oder? Leider einfach nicht. Ich muss jetzt schnell Wasser holen, das ist mir zu süß da. Oh, Also, bin eingerostet. Psst, okay. Jetzt ist sie wach. Ja, Schatz, Mann, Stress einfach mal dahin. Die Milky ist jetzt am Essen, also bitte Ruhe. Tierschutz. Willst du ein Glas sehen? Dass ich Mars. Nein, Snickers. Snickers ist hure fein, aber Mars habe ich nicht so gern. Nett zueinander, ja bin ich, hallo. Ich bin sehr nett zu dir, oder? Was habe ich, hat er gesagt, ich habe die falsche Mannschaft genommen? Nein, ich hätte nicht die Meli, hätte ich geschrieben. Was meinst du denn mit nicht die Meli? Ich verstehe es nicht. Ah, danke schön. Bitte. Hey, aber ich bin jetzt nicht gekommen. Also alles, was ich heute hätte zum Erledigen gehabt, habe ich geschafft. Also und jetzt tun wir ein bisschen mit der, wie sagt man dem, Lautstärke ein bisschen einen Stock runterfahren, weil meine Mäuse wollen jetzt essen. Ja. Oh, Scheisse. Snickers. Also, Nein, Maßklasse. Tschüss, Five Brits. Snickers. Ja, er hat eben das Falsche gebracht. Ich wollte eigentlich, ich kann nicht so gerne Mars. Ich muss das jetzt haben. Wir machen Mars essen. Dazu was etwas gibt. Snickers-Klasse sind die besten. Hä? Was? Hä? Und Oh, das Bild müssen wir doch klären. Hallo Schatz. Dir auch. Tschüss, Five Brats. Tschüss. Hä, was für... Oh ja, das liebe ich. Boah. Was? Also, als ob. Ja, doch. Ja. Und, ey, das reißt sie. Gott verdammt. Nein, nein. Oh. Nein! Als ob. Ah, wenn der jetzt lieber. Du hast doppelt so viele Punkte wie ich. Schuld. Jetzt. Jetzt räume ich auf. Fertig. Oder? Oh. Gewonnen, gewonnen. Darf ich Wasser bitte? Hm. Es musst aber nicht alle 5 Minuten fragen. Liebe Fußballfans, wir begrüßen Und Sie zum zupft das Wasser auch noch leer. Hey, ich habe jetzt Wasser. Frank Buschmann. Und an meiner Wo sind natürlich die Wolf Jungs? Christoph Fuß. Und wenn es nach uns geht, dann wird hier auch gleich angepfiffen. Und in der heutigen Partie heißt es Liverpool gegen Ja, du Braga. gehst eh, komm. Und los geht's. Wir können das Spiel gerade abbrechen. Also wenn ich wieder hässlich werde, brechen wir es ab. Ja, Und hier haben wir die Rage Quit. Aufstellung Mach das des Rage FC Quit. Liverpool. Bevor ich da noch jemanden so Kurzer schlage. Blick noch auf die taktische Ich spann Formation. an Essen vom Spieler. Ja, da sehen wir bei Ihnen heute Ja, ein 88. 4-3-3, Mach drei PC an. Stürmer Ist und kaputt. klar, dass es über Nein, die Flügel geht. es lädt irgendwie nicht. Ricardo Horta. Also, Smart! Seine Torchance. hey, Da trennt er ihn fair vom Ball. Jetzt ist der Ball doch weg. Gut aufgepasst und verteidigt. Ja, hallo. Giuliano. Ich bin am Essen. Ja, am schon, ich bin auch gerade am Essen gewesen. Da ist mehr als 30 Sekunden ausgespielt. So, Von ihm erwarten wir heute Lallana. einiges. Einer der besten Lallana. Spieler der Welt. Gar Immer keine Lallana. Frage. Lallana! Den hat er wohl nicht richtig Und du musst nicht meinen, du kannst die Bildschuss-Goal mir nachmachen. Bist du sicher? Du kannst noch so eine gute Mannschaft Ich habe haben. jetzt wie perfekte Spieler zu. Ich habe Coutinho, ich habe Mané, ich habe Firmino. Hör auf mit dem, ich sag das nochmal. Richtig aggressiv. Das ist meine Meinung dazu. Mir ist heute wieder in den Sinn gekommen, Was? Wo du mal so gesagt. Nein. Wo du mal so gesagt hast, mein Piepli dabei. Und dann hat es einfach den Expacito gehört. Ich hätte das irgendwie Bein wehtun. Mir hat irgendwas neben den Mit Rücken dem gehabt. Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Dir. Ah, cool. Wie kann man da so Fußbälle Sie rücken schicken? schön nach, bieten sich an. Jetzt Lallana. Nein. Da kommen sie in Ballbesitz. Sehr gutes Tackling. Oh. Hast du gesehen? Er hat Fußbälle geschickt. Ja. Und mal gucken. Kontroll. Er versucht Lever. einfach mal aus der Ist das über Distanz. das Handy jetzt? Nee, Echt? nee. Der Schuss war nix. Viel zu groß die Distanz und dann natürlich auch nicht präzise. Ich glaube, das will wir gerade am Süßes essen sind. Wieder einmal. Immer. Mit depressiv. Coutinho jetzt. Souverän, Nein, er über hat die den Ecke, Ball. dass sie so süß ist. Wer? Santos. Mich essen. Weil sie süß ist. Ist ein bisschen zäh, Jetzt haben glaub. sie den Ball. Können sie jetzt einen Angriff einleiten? Also ich noch jetzt keine drin. Flüssigkeit, was? Du meinst schon, dass 6% Wasser. Ich hab die Schuhe aufgepasst. Und die Möglichkeit. Das ist doch nicht gleich. Komm, mach PC an. Jetzt geht's richtig los. Stimmt. Wir haben den ersten Der ist Treffer. aggro. Ich glaub, nein. Ich bin nicht aggro. Melli, ja. Gefühlvoll schießt er den Ball hier ins Tor. Ja, Ich hab mich voll kalt. Seite ganz überlegen gemacht. Klasse. Und nach 20 Minuten klingelt es hier also zum ersten Mal. Da Oh, trennt er ihn vom Ball. oh. Ball draußen, wird Einwurf geben. Ich weiß das, danke. Wenn er sich repräsentiert hat. Okay. Gut den Ball hier im Ja, Mittelfeld bitte. erobert. Au! Hör mal auf, Mann! Du hast mir den Ball gegeben! Doch! Ich sag das immer etwas dazwischen. Schatz, das heisst Manndeckung. Das heisst arschlochhaft sein. Zwei, Jetzt wird's gefährlich. Zwei ist schon nicht da. Enrique, was sagst du dazu? Da kann er ihn stoppen. Henry. Der Henry, Das ist Freistoß, klare Angelegenheit. der Henrike lässt, wenn schon mal Frauen gönnen, weil er merkt, ah, jetzt muss ich. Ich bin dir nicht nötig. Ich bin dir nicht nötig, weil du auch gut spielst. Ah, mit dem Laptop, okay. Oh, das war jetzt ein Zuckerschock gewesen, du. Jetzt müssen sie aufpassen. Jetzt habe ich Diabetes. Ja, jetzt machst du wieder eventuell schon. Und er bringt den Ball rein. Stark vom Mann, Abwehrspieler. mit Er guter kommt Mannschaft als wäre Erster das an Ding den Ball. gewesen. Ballbesitz ist weg. Oh nein, wir müssen ja ruhig sein. Oh, das Maul waschen. Jetzt ist die Gefahr vorbei. Der Torhüter hat Das den Maul Ball. ist ein bisschen klebrig. Kennst du das, was er geschickt hat? Kennst du nicht? Warte, ich kann gar nicht schauen, so nah. Vor allem meine Augen sind ziemlich schlecht. Ich weiss, muss wieder anlegen. Und verrückt sieht auf 6 sehr aus. Sauber Herrlich. vorbeigetrennt hier. Herrlich hat er geschrieben. Also warte mal, komm. Zu was? Jetzt gib mal den Ball. Zu was? Ah, Mann. Er hat eben mal gesagt, er findet es verdammt lustig, wenn wir zum Beispiel bei GTA zusammenspielen. Und dann sage ich immer so, hey, hol mich ab und so. Aber das Problem ist, wir können eben ja, das finde ich, das ist eine Optimierung, die man müsste machen müsste. Dass man GTA kann bei Splitscreen, oder wie heisst es? Oh, mach mal an da, Ball geht ins Aus. dass man das auch kann spielen Ja, ich verliere gerade Akku, Schatz. Komm schon. Ah, jetzt bin ich noch verantwortlich, dass der Akku nicht geht, weißt Ja, bist immer verantwortlich. Länder zu, alles nicht mehr schuld. Du? Genau. Das kennst du doch. Und ein bisschen Licht. Nicht jetzt aufs Handy schauen, mach jetzt Licht. Den Wer hat geht jetzt wieder es hier nicht geschrieben? schnell genug. Das kann ich nachvollziehen. Man merkt wirklich, wie sie hier in jeder Szene etwas langsamer werden und zumindest ein ist paar nicht Sekündchen eingestellt. von der Uhr zu nehmen. Ja, so hätte ich auch danke. Du hast sicher das Ladegerät geschlossen. Ey, das ist schon. Siehste. Fuck, nein, das. Oh, jetzt hast du Glück gehabt. Oh, ich hätte dich jetzt so fertig gemacht. Schon. Nein, jetzt gibst du mir das Papier dort. Sind wir hier in einem huren Messi-Haushalt, oder was? Ja. Letzte Haushalt. Flach. Ich muss mal auf mein Handy drücken. Lallana Oh, das Spiel läuft einfach weiter. Hä? Ja, ich bin Der einfach. Ball ist im Seitenaus. Einwurf. Hast du eigentlich auch Anstand gelernt daheim? Nein. Man merkt's. Ja, alles. Ein schöner Seitenwechsel, oder? Das mache ich sehr gern. Man sieht's. Einfach Ja, und falsch. die Zuschauer nochmal. So macht man es eigentlich normalerweise. Der Ball Ja. ist weg und jetzt Ja. könnte der Gegner angreifen. Das Oh, super Trick, er kommt Nein, vorbei. hör auf, ich sag das, ich stelle dir jetzt gerade ab. Super Aktion, gut geklärt. Lucas Leiva, Ja. sehr gut aufgepasst. Meine ich den Ball spielen. Noch eins stelle ich ab. Zur Pause. Ah, Hunger. Hunger! Bestellt schon etwas. Der bestellt Dönerbox Schau, wie mir. Melli, Melli, das nennt man dominant. Oh, tschüss. Ich habe dir vorhin Wo gesagt, waren ich wir? will so Scheiß nicht mehr hören. Wo habe ich Milner? Das sind meine Leute. Wieso macht Milner links verteidigen? Milner Oh nein. macht doch nicht links verteidigen. Das ist doch ZM. Mhm. Ah, nein, ich kann auch ZM spielen. Okay. Also. Fickt. Was heisst das? Der zweite Spielabschnitt Ah, kann das ist unsere beginnen. Begrüßung Hier in eben Anfield. im GTA. Jetzt könnte es gefährlich werden. Aha, Gutes okay. Technik. Ich weiß auch nicht. Irgendwie hat sich das so eingependelt. Ja, klar. Gut Vor allem, in den Lauf ich bin gespielt. ja sonst nicht so, weißt Oh shit! Da passt der Torhüter auf. Ist das das C? du? Ja. Der Volley. Wahrscheinlich meint er jetzt, ich bin hure schweinisch, aber das stimmt Ist ja. nicht. Nein. Ich bin sehr gesittet. Sehr super. Gesittet. Sauber. Der Ball Weißt du, was das heisst? Lukas! Jetzt vielleicht. Den hat er super gehalten. Was ich für ein Goalie habe, Mann! Ich habe gesehen, das war 2-0 gemacht. So, Matip. Abonnieren. Fantastisch gelöst vom Abwehrspieler. Mann, wieso steht da keiner? Oh, Hinten stehen sie kompakt, Gilt aber auch nach kommen sie links. jetzt vielleicht durch. Steil gespielt. Gut abgeblockt. So Nein, wird wieso macht nichts das der aus andere der nicht? Flanke. Mann. Oder du könntest Käseküchli Den Ball essen, leitet er weiter. die dreieckigen. Was für ein Tor! So, fertig. Jetzt haben sie ja alles im Griff. Ach, Quatsch, gut. und können Ich mit kann diesem nicht, Treffer sorry, noch mit dieser Mannschaft. Weißt, es ist mega schade, dass du jetzt gekommen bist, jetzt meinst du, ich bin verdammt schlecht. Ich habe einfach vorher wirklich gut gespielt. Er ist schon gerade vorher dabei gewesen, wo du gewonnen hast. Weiß ich nicht mehr. So, Das ist schon schwierig für mich. nochmal. Meine? Wieso muss ich immer Gast sein? Ich bin ja Also. hier daheim. Aber weißt du, da muss ich drüber schauen und du da. Ah, okay, falsch. Komm zurück. Also, Chris. Also. Bye. Okay, mach mal. Okay, stopp, stopp. Stopp. Okay. Gut. Jetzt nochmal England. dreimal. Da unten, oder was? Nein, unten kannst du noch. Ganz unten. Ganz unten. Ganz Da. unten. Ja, einfach Premier League. Sonst hast du vier Liga-Fans. Okay. Ist das schon Chelsea genommen? Und ist Chelsea denn jetzt? Nein, Arsenal nehme ich. Okay, gut. Also dann Frage 4 Versuche. So für oben. Was für oben? Also Deutschland nehme ich, gell? Ah, so für oben. Ja, ich kann das nicht dann weiterspielen, das regt mich auf dann. Geh. Das kann ich nicht haben. Okay, jetzt kann ich das schon dreimal, das wäre unfair. Augsburg, nein. Frankfurt, nein. Augsburg wird's haben. Schon wieder auch. Ach Gott. Scheiße. Ich spiele in Dunkel. Ja, du hast halt dunkel Sicht. Ah, jetzt ist der Five Press gleich wieder da. Halt ist es nicht alles ohne uns. Wie heisst der? Was hat der für einen langen Namen? Oxlade Chamberlain, oder was? Sag's mal. Oxlade Chamberlain. Nein, ich weiß Ja. nicht. Oxlade Chamberlain. Jetzt weiss ich natürlich gar nicht von der Aufstellung her, ob das so gut ist. Ja, Iwobi, Monreal, also, warte mal. Ich sag dir schon Bellerin. etwas. Sanchez. Du kannst Sanchez, der vor dem Sturm ist, für den Iwobi wechseln. Nein, nicht wirklich. Doch. Nein, sicher Okay, nicht. zeig, gib mir schon, ich zeig dir was. Nein, komm. Nein, gib mir schon. Nein, du komm, ich mach's grad gleich selber. Ah, Coquelin kannst du für Xhaka eintauschen. Guck genau, was? Ja. Der da. Ja. Wo ist Xhaka. der? Da ist er. Hey, Xhaka. Aber Sanchez kann auch 11 spielen. gell? Okay, ist gut. Okay, mach halt nicht, ich fick dich trotzdem. Hört ihr, wie der schwätzt? Hört ihr da? Und mit so einem muss ich's aushalten. Ja, ist nicht schlimm. Hat's da noch... Der Ramsey, der ist auch noch gut. Hast du eigentlich gehört, das Gerücht von ihm? Von wem? Jedes Mal, wenn er trifft, stirbt jemand. Mit dem Ramsey? Ja. Wieso trifft er nie? Ja, wenn er trifft, ist es selten. Ah. Ja, es ist schon anstrengend. So, hast du sie jetzt endlich. Nein, noch nicht. Doch, jetzt ist fertig. Warte kurz. Nein, ich habe kein Ubi vergessen. Kein Ubi. Jetzt hast du einfach den Popadilla. Ja, Bobadilla. Fickt alles. Das nicht. Und du hast ja auch Ubi. Du bist aber blöd. Was? Mit dem Giroud wärst du 9 Punkte stärker. Weil du könntest Giroud in Sturm tun und Sanchez auf links. Weil Sanchez auf brutal stark versieht. Genau, jetzt Also, Giroud jetzt für jetzt Sanchez. will ich aber schauen, ob Sanchez das auch spielen kann. Wo sieht man das? Schau, du kannst einfach da, Und jetzt LM. zeigst steht LM. LM und RM. Okay, und das andere, jetzt will ich das natürlich bei dem auch noch sehen. Da. Du spielst Sturm. Du musst mit Sanchez mit dem Ja, ist gut, hast du Siehst. gesehen. Ich hast viel besseres Team. Also, Ah, nicht zu viel mal. He. bitte. Ich kann schon ein bisschen FIFA Ach, ich habe Rückenweh. So. Komm. Muss. Nein, bei so Provokationen mache ich gar nicht mit. Ah. Also sind wir ja zusammen im Ja. Team. Ups. Komm, schöne Flanke, komm. Ja, Scheisse, ist das gewesen. Kannst du auch etwas anderes wie beleidigen? Ich gehe ja aus dem Offside. Ja, warte. So, jetzt kommt Also wenn weiter. ich hoffe, das sieht man nicht. Willst du eigentlich nicht. Hallo zusammen, Das Wolf müsste Fuß einfach schon und sein. Frank Buschmann begrüßen Sie zur So. heutigen Partie. Heute freuen Wer wir ist uns es? Ich auf das weiss Spiel gar nicht, FC was ich bin. Augsburg gegen Du bist Arsenal. schwarz? Nein, von der Und Farbe. da ist sie, Blau? die Startaufstellung des FC Augsburg. Ah, blau. Ja, jetzt Schauen komme wir ich uns wieder mal raus. ihre Darf ich wieder spielen? Ausrichtung heute an. Nein, noch nicht gerade. Ich nehme schnell den Ball, dann kannst du. Vorne drin also zwei Stürmer. Auf die wird's heute Ich ganz bin besonders gar nicht mehr konzentriert jetzt. Ich weiss. Und da haben wir die Startformation Der von Rieke tut Arsenal. den Kopf drehen. Sie agieren heute ziemlich Genau. offensiv, würde ich sagen. Auch Okay, wenn ich sie gehe wieder nominell Musik nur eine hören. Spitze Also, aufbieten, tschüss. Da kommt einiges aus dem Mittelfeld nach. Er ist da und kann den Oh, Ball ich habe so klären. Rückenschmerzen. Hey. Etwas ist schief gelaufen, glaube Er spielt den Steilpass. Tolle Flanke. Mit der Flanke hat der Verteidiger kein Problem. ich. Mann. Morgen spielt sogar Arsenal. Bayer! Ui. Ja, da fehlt Morgen bin ich in Zürich. zum Torerfolg. In meiner schönen Heimat. Zürich, Zürich, die Scheiße vom See. Ich sag's dir jetzt. Mann, du bist so ein saurer Arschloch. Den macht Ich er habe dir mit vorhin schon gesagt, hör auf mit dem Gefühl. Da muss Scheiß. der gar nicht hart schießen. Er ist ja auch so drin. Das ist die Ehrenstrecke von FIFA Online. Ja, aber wenn du ja weißt, dass ich es falsch mache, dann mach's nicht extra. Den hätte er nie so Ich find's echt nicht lustig. Und wieso hat meiner so einen huere hässlich behinderten Helm an? Das ist checken, jetzt wird wieder ein Spiel, Fußball spielen. Fäh, Mann. Das ist Acht Arsenal Minuten nicht, also vorbei nicht. und schon das erste Tor. Das kann man mal so machen. Und die Außenseite auf Der links nächste Angriff von Arsenal. führen. So. Schöne Flanke. Er holt sich die Flanke. Gut gemacht. Hör wirklich auf mit den Kommentaren. Ich find's nicht mehr lustig jetzt. Ich werde wirklich hässig. Das macht er gut. Bayer. Jetzt könnte es gefährlich werden. Gute Flanke, aber sie können trotzdem klären. Und jetzt der Schuss. Könnte gefährlich werden. Es gibt Ecke. Ich mag schon nicht mehr. Der Ball wurde Freut mich. weggefaustet. 9 Uhr, mit 2 mit 2 Stunden. Eineinhalb. Wenn das jetzt die letzte. Das ist jetzt die letzte Folge. Özil. Okay, dann könnt ihr uns jetzt noch mit Fragen spammen, Da hat Weil er eigentlich ist da Glück, den ein hätte er Livestream wohl nicht gewesen. bekommen. wo sie uns Fragen können stellen. Ursprünglich schon, ja. Da. Da, ja. Jetzt, willst du mir noch Ja, einen ich bin dran, Mann. Pass? Nein, ich hab gefragt, ob du mir noch einen Pass willst geben. Ist gut, ist nicht lustig, ich hab's verstanden. Jetzt wird's gefährlich. Gut gemacht. Nein. Den Ball holt er sich. Was? Hey, Ja, Jetzt ich hab's vielleicht. auch anders zu tun. Wieso? Übrigens jetzt auch umgestellt. Jetzt schießt er. Das macht er gut. Den Hallo. Ball hält er fest. Sie chattet auch mit dem anderen. Siehst du, so viel ist wert als Freund. Aber langsam sagt, Wird das eine liebst Torchance? mich einfach nicht. Da passt er auf. Was? Jetzt ist der Doch, Angriff aber nicht, wenn du so gestoppt. blöd Der Gegner hat tust. den Ball. Ich mache ja nichts. Doch, extra, hey, willst du mir nicht mal einen Pass geben? Hä? Ja. Und immer extra vor dran säckeln und so. Bayer. Verhaag. Und jetzt ist PC schon wieder kaputt. Hey Peter, ich hab geschlafen, das ist mit. Ballgewinn Ich muss hier noch von mal den schon ein Gunners. Kärtchen machen für morgen. Für meine Abschlusspräsentation. Da steht die Abwehr sicher. Chor. So. Fin. Mit dem Ball am Fuß. Boga. Das Ciao. wird gefährlich. Es gibt Freistoß. Kannst mir von mir aus auch rot geben, ist mir egal. Ganz ruhig, Mann. Völlig zu Recht, so Also. Was sind das eigentlich für kleine Hurensöhne da? Ich gehört, wie meine ausrastet. Hast du es jetzt? Triffst du eh nicht. Die Fans sind unzufrieden. Ich will Denen es auch geht das gut. hier nicht schnell genug. Das kann ich nachvollziehen, Wolf. Man merkt wirklich, wie sie hier in jeder Ui. Szene Er ist 10 Meter neben dem Goal durch und er hat das Gefühl, es sei knapp gewesen. gewesen. Ein paar Sekündchen von der Uhr zu nehmen. Kannst du jetzt aufhören? Kannst du dich jetzt einfach mal zurücknehmen und dein ADHS unter Kontrolle haben? Geht da? Ja. Nein, echt. Es ist nicht mehr lustig jetzt. Aber der Hals ist auch nicht lustig. Der Ball kommt gut. Flanke Ui. abgefangen. Gut gemacht vom Abwehrspieler. Den spielt er gut. Er versucht. Ui! Klasse aufgepasst vom Torwart. Mit seinem grusigen Hütli, ey. Hütli, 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 Hütli. Hector Ah, der Bellerin. Hals, das ist schon gut gewesen. Jetzt spreche ich Italiener. Welcome. Welcome. Nein, ich geb dir was Härteres. Jetzt müssen sie aufpassen. Das ist Muffin. Gefährliche Flanke. Keine schlechte Flanke, Ui. aber das löst er gut. Und Risperidon. jetzt Alexis Sanchez. Gut gemacht. Den Ball hat der Torwart sicher. Siehst du, danke. Sehr guter Ja, aber Einsatz. dann muss er auch lieb sein. Musst du ihm auch mal sagen. Nein. Du hast eine Rose, du hast einen Blumenstrauß geschenkt bekommen von mir. Ja, und du einen Döner. Den Pick. Jetzt könnte er den Ein Ball Döner, ja warte. abspielen. Und Und da verlieren ich sie den schlafe für Ball. dich. Bei mir. Ja. Kuh. Ich kann jetzt die heiße. Ja. Das ist wohl wahr, ne? Ah, er gibt abseits, da war der Spieler durch. Ich will Und dir Koscielny. Ich muss auch ohne scheiß Kette machen, wenn ich ins Bett. Ich warte einfach nicht mehr lang. Weil ganz ehrlich, du hast jetzt lange Zeit gehabt, um die Dreckskärtchen zu machen. Nein, Und am letzten Abend muss man sie wieder Da reinwürgen. gewinnt Du er den weißt, ich mache alles im letzten Drücken. Ja, aber nicht Wird's bei jetzt mir. gefährlich. Aber ja. Ui. Ich habe das Gefühl, kannst du mich noch lupfen, oder was? Ja. Also, ich habe leider noch gemacht. Ich lache Die nicht du jetzt. offizielle Nachspielzeit wird Das heißt, wir haben nicht mehr angezeigt. Luft 3 gemacht. Minuten gibt's noch extra. Hector Bellerin. Ich habe echt das Gefühl, der kommt auch. Sollen wir abbrechen, die Übung? Die Übung ist eine Therapie. Beziehungstherapie. Ja. Und Ich hab dich lieb. Meli. Ich kann mich einfach nicht mehr sehr schlecht konzentrieren. Arsenal mit dem Anstoß zur zweiten Hälfte. Ich weiss doch nicht, es ist einfach so. Das könnte gefährlich werden. Sehr gut reingespielt. Olivier! Oh Mann, Ach du Scheiße, jetzt Der setzt Ball sie im aber Tor auf. aus, Eckstoß das wäre so für die schön Gunners. gewesen. Aha, ich habe ja. Ja. Jetzt musst du nicht extra deine ganzen weißen Mönchs dort zum viereckigen Kreis tun. Tschüss zusammen, weg, raus. Aaron Ramsey. Nein, das gibt's doch jetzt nicht. Keeper war dran, er faustet den Ball weg. Er zeigt den Vorteil an, sie können weiterspielen. Freistoß und wenn er Pech hat, fliegt er jetzt vom Platz. Wer fliegt da vom Platz? Bekommen, So ein Das trennt er ihn Seich. vom Ball. Dann geben wir doch mal rot. Das ist kein Problem. Der Torhüter hat den Ball. Mach immer X-Pass, wenn du da vorne bist. Also meinst du viel Pass machen? Ja, aber Das spielt er gut mit und kommt rechtzeitig raus. Sehr gut gemacht, gut aufgepasst. dann geht er immer dazwischen, weißt du? Nun Alexis Sanchez. Özil. Oh shit, da ist gar keiner. Ach, so Kurze ein Scheissdreck. Unterbrechung, der Ball ist im Seitenaus. Kuh. Hast du es jetzt mit deinen Gibt's jetzt scheiß die Tricks? Gelegenheit? Nein. Und jetzt die Chance. Und Ecke. Der ist immer wieder weg, da komm Halbe mach. Stunde noch, dann ist das Spiel vorbei. Und er bringt den Ball rein. Dominik Kor. Super Einsatz vom Torhüter. Der Einwurf könnte ihnen jetzt eine Chance einbringen. Jetzt schon 40 Minuten für den Livestream. 40 Minuten. Max. Die Abwehr steht gut und sicher. Im Moment ist da kein Durchkommen. Oh! Rot. Oh Scheiße! So. Das ist ein Elfmeter sein. Scheiße! Raus, raus, raus. Und Nein, der jetzt kriegt doch ist kein Rot. Elfmeter, ganz Der klare kriegt Nummer. nichts, nur ein Elfer. Ah, der Hebi. Er ist schon mit Gelb Ey, das ist rot. vorbelastet, aber darf Nein, das ist nicht von hinten nichts. Nicht verhakt. Jetzt. Jetzt mal. So. Jetzt, hä? Gut, Bobadilla. Scheiße. Bobadilla. Der geht Ja, Mann! Ja! Nein, da war der Torwart da und hat ihn. Ganz stark. Es gibt den Eckball und eine gute Gelegenheit hier. Um einen Elfer zu parieren, braucht es Intuition und Reaktionsschnelligkeit. Dieses Mit dem 1 gegen hässlichen 1 Duell Rappi. gegen den Schützen entscheidet er für sich. Das Hast du nicht gibt ihm gedacht, hä? Selbstvertrauen. Ich denke, die ist so dumm, die kann nicht einmal da heben. Ah, ja. Das hab ich nie gesagt, Der weißt Schiri entscheidet auf Vorteil für Arsenal. Das ist ein Foul, da muss Nein, er FIFA ist für meine geben. Nerven sehr schlecht. Aber gleich Alexis Sanchez. mache ich es immer wieder. Koscielny. Also wenn jetzt der nächste Foul von Koscielny. Wird das eine Torchance? Er schießt. Klasse Hey Mann, Einsatz, kannst du hätte mal sonst gefährlich aufhören? werden können. Chor. Er ist im Moment richtig gut drauf. Ja, kein Wer? Wunder, Wolf, nach den letzten Leistungen. Gute Aktion. Schatz, hast du das mal? Ramsey jetzt am Ball. Sorry, aber Arsenal ist ja richtig Arsenal in der kacke. Vorwärtsbewegung. Nein, du bist langsam. Das ist jetzt. Katze. Super Tackling. Finn Bogasson. Und da verlieren sie den Ball. Jetzt Ich bin mal nicht gewöhnt, irgendwie so 5 Stunden durchzuzuchten. Ich weiß, und wir sind seit 3, 4 Jetzt Stunden. Alexis Sanchez. Nein, vorher hast du noch gesagt, knapp Jetzt 2 müssen sie Stunden. aufpassen. Es ist plötzlich 3/4 Stunde. Ja, Schöne Flanke. 1 Stunde, 3/4. Mesut Özil. Ah Mann, der scheiß Özil, ey. Seiner Uhr Wie Hackfresse. viele Ecken gab es heute? Das weiß Das ich sehen wir nicht, hier im statistischen Vergleich. Mein Rücken tut immer noch weh. So, hier eine Einblendung zeigt uns die Ballbesitz. Ah, ich muss. Ah, ich vergesse es immer. Hätten wir die Zahlen gar nicht gebraucht. Man kann ja auch so sehen, dass Ich es kann schwarz wie viel Kopie jetzt machen. Oh. Klasse Technik. Walcott. Ah, shit. Da hatte er den Ausgleich auf dem Fuß, aber nein. Kann man nur so hure blöd sein, echt. Kuh. Ja. Ballgewinn hier von den Gunners. Alexis Sanchez jetzt. Das könnte eine Gelegenheit werden. Flanke kommt, wird das eine Chance? Das hätte Was? gefährlich werden können, aber das lösen sie gut und jetzt vielleicht die Chance, schnell nach vorne zu spielen. Was? Da passt er auf. Jetzt haben sie wirklich Richtig tolle Stimmung hier. Die Fans hätten den Sieg auf jeden Fall verdient. Das steht mal fest. Ja, sie geben alles und auch auf dem Weißt, Feld. ich muss jetzt mal wechseln. Das ist schon klar. Ist doch schon Ist doch noch. Champions League. Ah, ich habe jetzt irgendwie gelesen, Champignon-Lasagne. Jetzt habe ich gedacht, was? Ja, wollen wir schon. Voll Oh, Paris führt 1. versifft. Paris führt 1-0. Benfica, Borussia ist immer noch 0. Warte kurz, ich muss schon durchkommen. Nein, ich will doch Spicy nicht Bett. da. Ah! Ja. Weißt du, wenn du das Bein gar nicht mehr spürst, Ist das mein Problem oder was? kannst du richtig reinbeissen. Du musst dort auch mal einen auswechseln. Ich weiss. Jetzt kommt die Nein, Müdigkeit. Kajubi kann ja kommen. Kaju. Kajubi. Ah. Hast du gedacht, Musst schnell trinken. Auch. Mhm. Was? Nein. Du mal wie lieb ist, die darf ich nicht trinken. Die darf ich wieder lustig. Du musst aber auch noch zwei Leute wechseln. Wer? Gedanken nehmen. Geschenke? Ja. Okay. Der Geschenke. Hat nicht getrunken. Ja, und jetzt saufst du mir alles weg. Wer zahlt zu trinken? Das ist mir doch egal, es ist ja meins. Nein. Guck nicht mehr. Guck. Guck. Guck, nein. Jetzt schau jetzt mal, schon wieder kaputt. Kaputt, Scheiße. Hä? So. Ah, mein Bein. So, jetzt bin ich weg. Geht es hoch her, die letzten Minuten Spannung pur. Kannst du mal aufhören mit dem Ficken ficken? Es ist Das war nichts mit nicht so Ficken. einfach zu lösen, aber gut gemacht vom Abwehrspieler. Und das gibt einen Hey, Freistoß für Penalty. Arsenal. Na Los. sicher. Gell. Es ist übrigens für mich. Eine Wegen gute dem Leistung Schiss heute von Takashis ihm und Castle jetzt hat da. er Feierabend. Okay. Hau, ja, hau drauf. Hau drauf. Auf den Schinken. Und es bleiben noch 5 Minuten. Iwobi. Oh, 5 Minuten noch für mich. Schön, ne? Nein. Und Arsenal greift an. So. Da gewinnt er den Schmid. Zweikampf. Jonathan Schmid. Aber der hat gewechselt. Der war vorher nicht bei Augsburg gewesen. Nein. Der war bei Hoffenheim gewesen. Von Freiburg zu Hoffenheim. Und dann weiter zu Da passt der Gegner auf, aber der Einwurf Ich habe da jetzt muss gerade einen auch Pass anders gesehen. Pass gegeben. kommen. Bobadilla. Nein. Sehr gut geblockt vom Abwehrspieler. Das wäre Jetzt. gefährlich. Da passt Nein. Klasse auf. Mal zurück. Und jetzt geben die Fans hier nochmal Gas, gibt ordentlich was drauf an Nachspielzeit. Die Fans wollen hier keine Nachspielzeit. Schön. Die wollen den Abpfiff. Nein, nein. Ein Angriff ist noch drin, jetzt oder Na, ah. nie. Sie können den Ausgleich schaffen. Nein. Ist es das jetzt? Sehr gut gemacht vom Torhüter. Oh shit. Also bisher hält er hier fantastisch. Ach, kriegst du noch Allzu auch. lange ist nicht mehr zu Ich will spielen. nicht nice. Und trotzdem, er hält seinen Kasten weiter sauber. So, und jetzt reicht der Unparteiische dem Spieler noch die gelbe Karte hinterher. Kopfballchance. Ui. Schön gehalten. Schön. Ja. Oh. So. Ich sag, ist ein guter Leistung gewesen? Nein. Nicht. Okay. Der freut. Die Chance. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Schlafen gut, füßelt gut. Schaut noch keine Frage gestellt. Es ist ja eh nur jemand, oder? Ja. Also, schlaf gut, Heinrich. Träum was Schönes. Da noch ein schöner Goal, was zum 1 geführt hat. Sicher nicht, schauen wir jetzt den Scheisse an. Können wir noch schon machen, wenn ihr wollt. Hör auf bitte. Das Spielzusammenfassung. Nein, hör doch mal auf. Hallo. Jetzt hör doch mal auf. Das ist Parade So. vom Elfmeter. Nein. Okay, Also eben, schlaf gut und bis ein anderes Mal. wollen wir schon. Die müssen wir jetzt abstellen, oder? Tschüss! Ciao zusammen. Es ist noch jemand.